Ich akzeptiere jedes einzelne Geschlecht, wirklich jeder. Soll machen, was er will. Wenn einer A- oder C-sexuell ist, alles egal. Jeder ist so, wie er ist. Jeder sollte sein, wie er ist. Und dann ist gut. Peace. Bro macht wirklich Red weiter, Hände sorry, auf. ich habe dich unterbrochen, aber ich kann das noch wollen sagen. Nicht, dass Ja, ich wollte es auch noch eins sagen. Wirklich, also, Reden wir so ich will nicht die weiter. Firma an die Wand. Also eben, wir sind alle aufgewachsen so mit zwei und nachher, klar, ist jetzt das passiert. Ding. Was ist zum Beispiel die schlimmste Hate-Nachricht, die ihr bekommen habt? Ich kann mich gar nicht erinnern. Also, Haben ihr nicht so viel? Ja, ich mache halt nein, ein ich habe bisschen wirklich nicht so schlimmeren viel, aber Content. wenn, weißt du, ich schiesse immer zurück. Ja, weißt du. Ich provoziere immer die Leute. Was, das, Wenn mir einer schreibt, so, deine Videos sind scheiße, weißt du. Dann schicke ich so ein Bild von einem Pferd. Und dann Warte, sagt jetzt er, ja, ist ist gerade einer gut. gekommen. Einfach etwas random. Ja, Ah, einfach jetzt so. ist gerade einer Dann sind sie ruhig, weißt du. Ja, es ist so dein bester Monat. Du musst so ein Es bisschen sind schätzen. etwa Ja. 30. 30K hast du in einem Monat verdient. Ja. Krass. Was haben ihr für Bildschirmzeiten? Oh mein Oh Gott. mein Gott. Ich habe 10,44. 10, 30. Du? 5,17. Ey, Hure wenig. Wegen Wegen der Schule. Schule. So, wenn der Trailer 15.000 Likes hat, dann gibt es das Gewinnspiel Kaufmann. Das Einzige, was ihr mitmachen, ist uns allen folgen, den Podcast überall drei folgen und einen Kommentar schreiben, wieso du den Roller willst. Franz, Genau. bring ihn heim. Hand auf. Can't take no loss. Yeah, I don't even know what it costs. Yeah, I hit the ground and it go off. Yeah, hit the ground and it go off. Geht auf peach.ch, ihr findet Druckerpatronen zum halben Preis oder sogar noch günstiger. Unten dran in der Bio seht ihr den Link. Druckt drauf und bringen heim. Schönen Abend. Willkommen bei Bierenweich Talk. Das ist Folge Nummer 14 mit dem Kaufmann und mit dem Franz Bodenschleifer. Jawohl. Hallo, hoi. Tünd euch schnell vorstellen, wer ihr seid. Du kannst dort und du kannst nachher dort. Also kurz sagen, was ihr macht und wer ihr seid. Also ich bin Kaufmann48 auf TikTok. Wir machen Comedy-Videos, sind bekannt worden durch den Meme, wo wir gemacht haben, Albert Rösti soll die Preise machen. Albert Rösti! Das ist immer bei mir, dass Sound Alert kommt. Ich habe nicht gewusst, dass das du bist. Genau. Ich bin Franz, der Bodenschleifer, und schleife gerne am Boden. Am Bahnhof. Warum Bodenschleifer? Einfach schleifen. Wie bist du auf das gekommen? Es ist spontan gekommen. Wie bei mir. Ich habe ja auch, ich habe mir einfach einen TikTok-Namen eingegeben. Ich habe Birrenweich eingegeben. Ich habe etwas Schweizerhaftes wollen. Etwas Bünzlihaftes. Und da habe ich Birrenweich eingegeben. Hast du auch einfach Franz der Bodenschleifer eingegeben? Ja, Nein, also. bei uns ist so gesehen, ganz komisch, ich weiß nicht. Wenn wir halt, wir sind auch so random, wir machen auch manchmal immer so die Schweizer nachmäßig. So, ja, komm jetzt, weißt du. Jawohl. Dann die ersten Namen sind immer so Beat, Franz, Robert, weißt du. Und nachher, Urs, Hans. ja, Urs, komm Peter, jetzt hör mal auf, weißt du. Und nachher habe ich mir überlegt, Franz, komm, führen. Das war unser erstes Video gewesen mit ihm. Franz, führen kommen. Und irgendwie einfach random. Ist das gewesen beim Bahnhof oder so? Nein, oder? Migros. Migros. Migros, das erste Video, gerade etwa, wie viel jetzt? Eine halbe Million Aufrufe, gerade direkt. Krass. Und der hat dann den Boden geschliffen mit dem so am Boden. Ja, das ist auch voll random. Also man hat das nicht geplant oder so. Man hat einfach gefilmt. Wir sind nie Das ist mit eben immer am Sketches besten, gegangen. genau. Weil mich fragen immer mega viele Leute, wie soll ich starten und so, was soll ich machen? Ich so, mach einfach halt. Mach doch einfach, weil hure viele überlegen alles, wie soll ich machen, was soll ich das und das aufschreiben. Ja, aber sie vergessen das Wichtigste. Das Video posten, das ist das Ja, Wichtigste, eben, weißt ja. Einfach, du musst einfach voll reingehen. Am Anfang, die ersten Sekunden sind die wichtigsten. Sag ich immer. Also schon die ersten 3 Sekunden, oder? Ja, das sind die wichtigsten. Voll. Ja, weißt du, ich ha mir ein bisschen aufgeschrieben und so. Und ich ha nicht gewusst, dass ihr seid Cousins, gell? Ja, Und ich habe mir aufgeschrieben, wie habt ihr euch eigentlich kennengelernt? Wir sind zusammen aufgewachsen. Aber in der Schweiz, da könnt ihr mal den Zuschauern sagen, ich habe das gar nicht gewusst, von wo ihr seid. Genau. Wann sind ihr in die Schweiz gekommen mit dem Flüchtlingsboot? Oder Ja, wie du, sind ihr? nein. Wir sind hier geboren natürlich. Zarau aus. Positiv überrascht, Ja. jawohl. Genau. Merci vielmals. Du bist auch da geboren, oder? Ja! Ja, Ja, wir sind Stolz. Aarauer. KSA. Jawohl. Jawohl. Und ja, wir kennen uns eigentlich schon lange, ja. Okay. Ja. Aber ihr habt einen Altersunterschied von wie vielen Jahren? 4 Jahre, oder? 4. Ja. Willst du sagen, wie alt du bist? Ich? Nein, er. Er Ihr sagt müsst nicht, mir ist egal. Ich bin 88 umgekehrt. Ja, egal. Er ist Was? 88 umgekehrt. Ja. 88 umgekehrt. Scheiße, ich blamier mich. Bin ich dumm, oder was? Er ist 88 umgekehrt, ist sein Alter. Nein, Mann, das ist Spaß. 88 umgekehrt ist 88. Ja, eben, Aber den habe ich mir jetzt vorgestellt. Wie dachte ich so. Wenn jemand fragt, wie alt er ist, sagen wir immer 88 umgekehrt. Aha. Ja. Einfach für den Schutz. Ein junger Schnaufer, oder? Auch mit dem Namen und mit dem Alter und alles. Ja. Ein junger Schnaufer auf jeden Fall. Ja. Und wie ist so in der Schulzeit gewesen? Sind ihr dort gut gewesen? Sind ihr so Leute gewesen, die gar nichts gemacht haben in der Schule? Sind ihr Strebers gewesen? Oder du bist ja sogar noch in der Schule, oder? Ja. Also, Wie sieht es da aus, schulisch? Sind ihr da kann man euch gebrauchen? Also mich kann man dort nicht gebrauchen. Nicht? Sag ich ehrlich. Nein, gar nicht. Warum? Meine Lehrer schickt mich Migros und so. Weil sie weiss, ich mache nichts. Sie schickt dich im Migros, was Ja, du machst? go posten für ihr und so. Und deine Lehrerin? Ja, Aber sie weiss, dass du Social Media machst und so? ja, das weiss ich. Okay. Und was musst du denn für sie holen? Nicht zum Mittagessen und so. Also die Lehrerin, Während der Dings, oder? Ja. Ja, Die Lehrerin schickt ihn im Migros, weil sie Krass. weiss, er macht sowieso nichts. Ich hock dort einfach Das rum ist und aber schaue geil. Leute an. Also du hockst in der Schule und schaust Leute an. Ja, und dann ist Nachher schreibt er mir am 9 Uhr morgen, nur das weisst, ich bin im Migros. Ich so, was machst du heute? Ja, Lehrerin braucht das Mittagessen. Ja, und du musst jetzt. Warte, in welcher Klasse bist du denn? Weißt du das überhaupt? Bist du so weit, dass du eine Lehrstelle suchen? Ja. Okay. Und wirst du eine suchen? Bist du dran am Suchen, aktiv? Ich bin am Suchen. Er muss, ja. Also ich sage, ich habe in der Oberstufe, in der dritten Oberstufe, ich habe eine einzige Bewerbung geschrieben. Und das war eben die gewesen, weil wir haben alle müssen eine schreiben. Das war die Bewerbung gewesen. Mich hat es eben angeschissen. Und dann habe ich das 10. Schuljahr eben gemacht. Und was denkst du mal, wirst du das 10. Schuljahr machen oder wirst du direkt? Nein, Wie es siehst Nein, ich glaube nicht. Aber denkst du, wirst du eine Lehrstelle finden? Ja, das schon. Über den Steve Merson, oder was? Das vielleicht auch, ja. Vielleicht, Haben wir schon wer weiß. angeschaut mit ihm. Ohne Scheiß. Ja, weißt du, wir haben eben halt durch das Influencer sein, hast du halt immer deine Connections irgendwo durch. Aber auf das schaue ich jetzt nicht, sondern er soll selber schauen. Aber im Notfall habe ich das noch in der Hand und kann sagen, weißt du was da? Notfallplan. Das ist jetzt halt die Firma. Du hast die eine Firma. gemacht, oder? Das ist tatsächlich lustig. Ich habe abgebrochen. Habe ich auch. Fürs Jawohl. Influencer sein. Ah, nicht fürs Influencer. Ah, du, warte mal, wie lange hast du denn gemacht? Um was? Medizinischer Praxisassistent. Okay. Im ersten Jahr gerade. Abgebrochen. Gerade Ich habe nach 8 Monaten abgebrochen. Ja, ich auch etwa. Auch etwa 8 Monate. Okay. Aber eben, weil ich has einfach, weil ich habe gedacht, ich bin noch jung, mach etwas. Entweder du gehst den Weg oder du gehst den Weg. Weil beides ist für mich nicht gegangen. Genau, das sehe ich genau gleich. Und Das dann, geht nicht. Du hast keine nein, Zeit. Wie das hast du geht noch Zeit zum gar Arbeiten? keine Zeit gehabt. Und auch, was dich natürlich, wenn du so jung bist, reizt dich natürlich, in der Lehre verdienst du deine 700 Franken und dann plötzlich habe ich da meine 2000 Franken pro Video bekommen. Hast du 2K pro Video bekommen? Ja, weißt du, plötzlich. Jetzt immer noch. Jetzt sind es ein bisschen mehr, aber, Jetzt ist es sogar mehr, jawohl. Interessant, jawohl. Aber ja, eben so, also angefangen hat man eben mit 500 Franken, 1000 Franken, nachher einmal 2K gewesen, nachher immer so in diesem Ding. Und dann habe ich mir gedacht, weißt du was, zieh das jetzt einfach voll durch. Und dann habe ich das voll durchgezogen und genau, dann ist das Albert Rösti gekommen und nachher, ja. Und wir wollen eben nicht sagen, also ich vor allem, weil ich bin deutlich älter, ich habe selber auch keine Lehre gemacht. Ich will euch nochmal sagen, sonst komme ich wieder Hate über. Macht eure Lehre, aber macht vor allem das, was ihr wollt. Ne, ich sage nicht, macht keine Lehre. Aber er ist jetzt auch wieder ein Beispiel, er verdient halt jetzt... und es kann, weißt du, viele sagen, ja, wenn das jeder würde machen und so, aber es kann nicht jeder machen. Es kann nicht jeder. Viele machen Videos, aber die Konstanz fehlt oder einfach sie machen nur Scheiß-Videos, die nicht ankommen. Das ist so. Ja, was Also ist, ich würde auch jedem sagen, mach eine Lehre. Also, es ist wichtig. Aber eben, mach auch das, was du willst, was du im Kopf hast. Wenn du jetzt sagst, du willst unbedingt das machen und du hast ein Standbein, wo du kannst sagen, ich kann es jetzt durchziehen, dann mach es. Also so an deine Träume glauben, das sage ich jedes Mal. Zieh Und es du hast durch. ja nicht auch schon so Kooperationen und so? Doch, Hast du auch? Wir sind Ja, das doch. Doppelpack bei Kooperationen. Aha, ihr macht das meistens zusammen, oder? Ja, genau. Immer. Aber man kann euch zusammen buchen. Genau, ja. Also meistens ist es bis jetzt so, ausser einmal er. Nicht mal ich bin allein gebucht worden, sondern er ist allein gebucht worden. Okay, von welcher Firma könnt ihr das sagen? Was, Ja, man was, sieht es ja eh online, wenn es Ja, postet, was oder? ist es? Ja, wir sagen, wir sind offen. Ich weiß nicht, was es ist, so ein Decke im Fall. Deckgut. Deckgut hat's Deckgut, geheißen. also- Was ist das? Ich weiß es nicht. Irgend so. So Klammern, dass deine Bettdecke nicht weg Dings. Ah, was? Und die zahlen, oder was? Das sind ja, Ja, der Startups zahlt. und so, ne? Es ist nicht viel gewesen. Ja. Ich kann einen Satz Wie müssen viel sagen. sind 250 Stutz. Ah, und ein Er hat Satz. nur müssen sagen, Albert Rösti, mach schneller. Für einen Satz 250 Stutz. Ja, easy. Weißt du, wenn ich in der Schule gewesen wäre und ich hätte können für einen Satz 2 Rappen 50 bekommen, ich wär mega zufrieden gewesen. Was ist das? Ja. Krass. Aber in dem Fall hast du auch vor, wenn wir ehrlich sind, keine Lehre machen, oder? Beste Antwort. Ja, nein, für mich ist halt einfach wichtig, er muss, Mann. Ja, weil er sieht es bei dir. Und er ist ja ich weiss, sogar das schon in dem Game drin. Er ist ein bisschen später gekommen, er hat noch ein bisschen weniger Followers, aber er ist auch aktiv gewesen. Ja, was ich muss sagen, halt, sein Account habe ich erst, da gibt es erst nach der Albert Rösti Zeit, gell? Sein Account. Okay, seit wann gibt es das, Albert Rösti? Für die, die es nicht- Wann haben wir angefangen? 24? Ende 24. Ja, jetzt sind wir schon im 26. Ist sogar Mitte schon fast. Ja. Also ist jetzt lang her, aber eben sein Account, man kann jetzt nicht immer, wenn jemand, weißt du, wegen der Follower von seinem Kanal, sage ich immer, meine 70K, die ich habe, sind auch seine. Weil ohne ihn hätte ich die 70K nicht. Weil Leute, viele Leute sagen, ja, weißt du was, Kaufmann, ich feiere dich voll nicht. Aber ich folge dir wegen Franz. Ohne Scheiß. Ja. Ah, geil. Und das akzeptiere ich auch so. Weil ich bin so irgendwie, für die Leute bin ich so der, ja komm, der Gross, der arrogant mässig und der ist einfach der, der alles rettet im Video. So viel sagen mir die Leute manchmal. Also es hat unterschiedliche So einen hätte ich auch gebraucht bei mir, ja. Ja, das ist einfach meine Aura. Das ist Wegen ja, ist Aura, meinst du? Ja, das ist Aura. Kann schon sein im Fall. Er hat schon ein bisschen Aura, wegen die Antworten, die er gibt. Er muss gar nicht manchmal antworten. Man weiß es schon. Von Franz. Ja, die Junge schnaufen. Ja, komm jetzt. Ja. Komm jetzt, hör auf. Komm gut. Also bist du in dem Fall scheiße in der Schule gewesen, oder? Also ey, mit Verhalten, ich bin sechsmal aus der Schule geflogen. Was? Sechsmal, ja. Also sechsmal? Sechsmal. Wie hast du wieder können dort hingehen? Hast du nicht mehr in der Sonderschule und so? Ich Völlig bin, gleich, also du musst dir oder? vorstellen, Hä? Sechsmal bei der Schule? Okay. Also im Buchs selber dort, Buchs, wo ich herkomme, Buchs Aargau, Ah, ich bin Jetzt eben auch in glaub Buchs, aber im Namen. fünf Schulen. Ich bin in jeder fünf gewesen. Und in jeder fünf rausgeschossen, bis ich auf Küttigen gekommen bin. Das sind 20 Minuten weg von Buchs. Auf Küttigen. Und von Küttigen bin ich nach 2 Monaten rausgeflogen und auf Zofingen. Was sind denn die Gründe gewesen, wie du rausgeflogen bist? Gründe, Diskussionen mit Lehrern. Was für Diskussionen geführt? Ich habe einfach nicht akzeptiert, was sie sagen. Ich habe immer das Bessere sagen, weißt du? Ich habe Bist immer, ein ich habe immer Besserwisser besser. gewesen? Ja, ganz schlimm. Ja. Ganz schlimm. Zum Beispiel, was für eine Diskussion haben wir gehabt? Ich weiß nicht. Weißt du, bist du mit dem Kassensturz gekommen? Jawohl, nein, im Kassensturz hat gesagt. Ja, so Sachen. Einfach unnötig. Oder ich bin halt einfach Einfach immer keine so. Nerven ein bisschen- mehr gehabt, oder? Ja, gar keine Nerven. Und auch ein bisschen unterhalten Klasse immer ein bisschen, gell? Das ADHS ist schon immer drin gewesen. Ah, Ich ist ADHS? Ich wäre jetzt nicht der, wo ich jetzt bin, oder? Ja. Ohne das. Also ich habe ganz schlimm ADHS, ja. Schon? Ah, Ja, krass. Schon ein bisschen. Kann mich schon ein bisschen zurückgeben, aber Und du bist noch nie geflogen? Ich? Nein. Also, Bei mir haben sie immer beim Gespräch, meine Eltern müssen kommen und sie haben immer gesagt, es fehlt noch ein Tropfen im Fass irgendwie. Wenn nur ein Tropfen kommt, dann fliege ich von der Schule. Und ich habe irgendwie, aber ich bin vom Kinski mal ich geflogen. bin nur suspendiert geworden. Ich kann mir aus dem Kinski fliegen. Ja, ich habe einen Scheiß gemacht im Kindergarten. Ich musste dann zum Psychologen und so. Ich habe Sachen geschlissen und so. Aber ich bin als Kind gewesen, ey. Ich habe Barbie-Puppen rumgeschossen. Ich bin nicht so reif gewesen, weißt du. Halt. Ja. Und Nur recht. was hast du sagen vorher? Ich bin suspendiert geworden. Ah, also für eine gewisse Zeit hast du nicht können in die Schule gehen. Ja, so für eine Woche. Wegen Migrationshintergrund. So meinst du? Nein, Ja, wieso hast du jetzt überlegt? Ja, das wollte ich jetzt nicht sagen. Wieso? Okay. Hast du einen Schweizer zusammengeschlagen? Oder was? Ja. Wieder eine Windel Nein, eingeschlagen, ich habe Schlägerei gehabt in der Schule. In der Schule? Ja. Okay. Habe ich einen gefaustet. Ja. Weil so Fetzerei mit mir, das läuft so nicht. Läuft nicht. Nein. Ich schlag rein, ist mir scheißegal. Nein, einfach drei. Weißt du? Du bist reingegangen, oder was? Ja. Was ist der Grund Ich gewesen? bin einfach reingegangen. Hey, wir wollen es nicht verherrlichen. Fertigen sie eigentlich, was er macht. Die Nein, Jungs das ist gar unten. nicht gut. Hat da Zusammenschiss gegeben daheim. Hat Zusammenschiss gegeben, die Ohren lang gezogen worden. Ja, jawohl. Okay, und nachher, was hat denn sich bei, also wenn ist das erste virale Video, ist es im 24 in dem Fall gewesen? Oder ist das schon früher gewesen? Also, wie meinst du jetzt so? Albert Rösti das erste viral, oder? Ja, also allgemein von dir selber. Uff. Wenn du das erste Mal viral Ich glaub, gegangen bist. 22 schon. Sogar. Ah, eben, schon vorher. Ja, oder 23 so. Mit seinem kleinen Bruder. Habe Der ich macht auch angefangen. noch- Ja. Mit seinem kleinen Bruder habe ich so Videos gemacht am Aarau Bahnhof. Was? So Aarau Bahnhofhänger. Ja. Er war der Aarauer gewesen und hat so Kappe umgedreht, Brille falsch rum. Hey bruh, komm, es geht ins Aarau Bahnhof. Und Ah, das habe ich glaube gesehen. Glaub. Ja, Das, Ah, der das, sieht ähnlich aus wie du, oder? Ja, genau. Ja. Also wirklich ähnlich, einfach ein bisschen meine Version, Franz. Ah, dann habe ich sehr wahrscheinlich das gesehen und gemeint, er ist der. Ja, genau, das könnte gut sein. Macht der keine Videos mehr, ne? Nein, da habe ich zurückgezogen von den Videos, weil er ist zu jung geworden und es ist wirklich zu viel geworden. Ich habe nicht gedacht, dass Haben wir viele so Leute, bekannt werden und so. Und in Aarau ist ganz schlimm gewesen. Also wirklich, der ist umkreist worden und das und das und Also wie umkreist? Also weißt du, Wegen positiv Fotos umkreist machen, von den Fans, ja, weißt du. So. Ah, nicht. Okay. Nein, und auch am Aarau-Match, plötzlich läuten wir einen vom FC Aarau an und sagt: „Hey, du musst deinen Cousin holen. Wir müssen Securitas.“ Ah, er hat dort gespielt, oder? Nein, wir ist Match schauen vom FC Ah, Aarau. er ist schauen. Okay. Und dann läuten wir einen vom FC Aarau an und sagt: „Ey, du musst deinen Cousin hier wegholen, weil wir haben die Securitas müssen von ihrem Posten wegholen, dass sie ihn können beschützen Ah, können.“ was? So viele Fans, ja, und das war krass gewesen. Ach, krass. Und in dem Moment hat er sich halt auch ein bisschen gross gefühlt. Ich bin der Krasseste. Schulnoten. Dann habe ich gesagt: „Weißt du was, konzentriere dich auf die Schule.“ Wir schauen du hast später das, wieder. hören sie eher auf dich als auf die Eltern, oder? Ja, also in diesem Thema weiss ich halt Ja, schon ein bisschen okay, weil mehr. du bist ja dort drin, oder? Ja. Genau. Und nachher habe ich mit ihm angefangen. Spontan, aber nachher haben wir gemerkt, das funktioniert wirklich gut mit ihm. Okay. Und was ist so dein bester Monat, wo du verdient hast? Was sagst du das überhaupt? Du Ist hast nicht vorhin gesagt, du Oktober bist recht- gewesen? Oh, Über ja, den also, Oktober. Zahlen, ja. Wir wollen Zahlen hören. Das sind schon. Es ist eben schwierig, man weiß es nicht, weil wir haben ja keine Lohnabrechnung, wo Nein, steht, hey, du eben. hast so viel. Du musst so ein bisschen Es sind schätzen. etwa Ja. 30. 30K hast du in einem Monat verdient. Etwa, ja. Krass. Und im Schnitt, was würdest du sagen? Hast du eine GmbH gemacht oder Ich habe jetzt hast du einfach Einzelfirma? Einzelfirma. Das habe ich GmbH eben wird auch. jetzt gemacht, ist Machst? am machen. Ja, Also, ich habe noch nicht. Ist mir ich mache es jetzt wegen den Autos halt einfach grundsätzlich. Ja, dann kannst du das abziehen, gell? Genau, ja. Aber also ja, um die schlechten Monate 6, 7. Ist immer Schlechten rum. Monat verdienst du 6 bis 7K. Ja, du hast halt deine festen Sachen, gell? Ja, ah, hast du fixe, hast du eine Jahreskooperation? Ja, ich halt, wir haben ja auch eine Social Media Agentur, gell? Wo wir selber nicht als Brandface hinter stehen, sondern wir übernehmen einfach den Kanal von der Firma. So, Also du hast selber ich habe eine Agentur, ja. Ah, du hast eine Und Agentur. hintendurch Leute, ja, die Ah, für mich arbeiten okay. und alles. Ah, krass. Und auch mit meinem Geschäftspartner zusammen, wo auch mein Manager gleichzeitig Macht ist. der Social Media, ne? Er ist, nein, nur im Hintergrund für mich, mein Manager und Geschäftspartner. Okay. Und ja, die Sachen ist halt und auch fixe Sachen. Und dann hast du halt die, Ja, aber dann wollt ihr ihn sicher auch nachher nehmen, oder nicht? Ja. Aber er muss Lehre machen, oder? Ja, sollte schon. Als Sicherheit einfach. Denkst du in dem Fall, dass das nicht laufen wird in Zukunft, oder was? Also das könnte sein. Ich weiß, es könnte immer sein. Du weißt halt nie, gell? Mich fragen es auch immer, aber Es ich ist eine glaube, schwierige jetzt, Frage. weißt- Das fragen mich sehr viele Leute, aber ich bin kein, wie sagt man denn, Wahrseher oder so. Weißt? Ja, weil das ist ja das Schweizer Ding. Du musst eine Lehre machen und so. Und nachher sagen sie dir, ey, aber das kann ja eh nicht ewig laufen. Willst du das noch später? Weißt du? Aber Ja, wenn wir du ehrlich weisst sind nicht, mit einer wie's Lehre. läuft, auch in meinem Job. Ja. Ich kenne mega viele, die studiert haben und so. Und die finden gar keinen Job. Ja. Aber eben mit einer Lehre bist du halt trotzdem ein bisschen abgesichert in der Schweiz. Wenn halt gar nicht mehr läuft. Du hast das rote Büchlein, machst du so. Ja, okay, das stimmt. Das Aber ist wenn halt- du könntest jetzt wünschen, was würdest du machen in Zukunft? Ich? Ja. Wie willst du dein Geld verdienen? In Zukunft, in deinem Wunsch? Ja, schaffen. Wo? Mit Arbeiten, nicht mit Social Media. Ja, das ist auch Arbeiten schlussendlich. Also Angestellte arbeiten, meinst du, oder selbstständig? Nein, angestellt. Angestellt? Ja. Und was denn zum Beispiel? Büro McDonald's. oder so. Büro kann man Büro? doch gut Kaffee, verdienen, oder nicht? Ich habe keine Ahnung. Ich habe nur im Callcenter geschafft, Büro amix. Also ich würde nie für jemand anderes arbeiten. Ja. Wenn du schon die Möglichkeit hast, selbstständig zu Wenn sein. du die Möglichkeit hast, ist es eben schon. Viele sagen dann nachher wieder, kommen sie mit dem Argument, hey, wie kannst du den bringen, wenn alle das würden machen. Aber das können nicht alle machen, das ist es ja. Weil wenn du angestellt bist, wenn du selbstständig bist, deine Eier sagen, heute ich mache das. Außer du hast eine Frau daheim, dann sagt sie dir, was du musst machen. Checkst Aber eben, wenn du für jemanden angestellt zum Beispiel, der jetzt im Büro arbeiten. du? Ja. Viel Spaß, 6 Uhr morgens, 60 Jahre krüppelst für einen anderen. Aber er muss die Erfahrung zuerst noch machen und dann eventuell denkt er anders. Ich Ja, auch. Aber das es hat wird auch seine 100%. Ja. Und glaub mir, das wird er 100%. Aber wenn du jetzt von ihm hörst, er hat so 30K im Monat verdient, wie würdest du im Büro 30K im Monat verdienen? Das Ausser verstehe dir ich ist es jetzt, also dir die egal. Aussage verstehe ich jetzt auch nicht, weil wenn ich 30K verdiene, verdient er auch 30K, wenn du so siehst. Weißt du? Ja, aber nicht, wenn er im Büro schafft, oder? Ja, dann nicht. Aber ich meine jetzt die 30K oder die paar Tausende von Franken, die ich jetzt verdiene, die sind ja auch für ihn. Also das tun ihr das aufteilen, oder? Ja, wir wohnen ja auch zusammen. Oder? Wir Ah, wohnen alle ihr zusammen. wohnt zusammen in der gleichen Wohnung, du und er zusammen. Mhm. Ah, okay. Ich, er. Du bist schon ausgezogen von dir? Nein, Nein, ich, er, nein. Mutter, sein Vater. Ah, alle, so. Ich meine, nur ihr zwei wohnt weißt? zusammen. Nein. Ah. Und Und du Also- wohnst mit seinen Eltern zusammen im Ding, oder? Ja, sein Und deine Vater. Eltern auch, oder? Ja. Also meine Mutter und mein Vater sind getrennt, schon lange. Ah, okay. Aber meine Mutter, sein Vater, seine Mutter, sein Brüder. Ich. Ah, und die wohnen alle zusammen. Also ist es halt bei den Ausländern. Ja, Ich habe genau. gemeint, das ist ein Schweizer. Ja. Ja. Das dritte das Haus Bett jetzt teilen, gell? 50. Höhe in eine 2,5 Zimmerwohnung. Ja. Nein. Ja, schon recht. Ja, komm jetzt. Mit unseren Steuergeldern selber. Ja. Ja, komm gut. Pumpen sie in Oh, unsere gut, Steuergelder. ja. Um. Und wie reagieren die Leute draussen auf euch? Müsst ihr viele Fotos machen und so? Oder ist es wie beim Steve Merson? Ja, das Ding ist Ich halt, bin ja wir oft mit ihm auch unterwegs. Oder? Ja, ich wollte gerade Ihr sagen. wisst es ja auch, ihr sind ja noch öfters mit ihm unterwegs als ich. Wir sind halt viel mit dem Steve unterwegs. Aber es ist schlimm. Aber kann bei ihm ist krass. Bei ihm ist, Aber weißt du wieso? Bei ihm, aber fragen sie jedes Mal, es würde mich so stressen. Schenkst mir etwas. Und das ist Ja. eben auch bei uns jetzt das Problem. Oh, ich will es auch von uns haben. Also, wir sind, ich glaube, so nach Steve Merson und so, ich glaube, wir sind die, ich weiß nicht, wieso die Sind ihr Leute auch das so Sachen nehmen. verschenken? Eben nicht. Ah. Wir, also schon, wir haben schon ein paar Sachen verschenkt, aber nicht jedes Video. Oder auf anderen Kanälen. Aber es ist so schlimm, weil der Steve hat so die Schweiz auseinandergenommen, dass sie und wir, du verbindest uns gerade mit dem Steve auch. Momentan. Ja, ich weiß ja, weil ich kenne ihn ja auch. Und ich sehe, ich folge euch auf Social Wir Media. sind wirklich, Und ich sehe, dass ihr zusammen sind. Oft, ja, oder? wir sind viel unterwegs. Und es ist halt jetzt, es wird halt immer schlimmer. Und sobald Albert Rösti angefangen hat, dort hast du auch gemerkt, also Privatsphäre kannst du vergessen. Ja. Auch wenn wir allein irgendwo hingehen, zum Beispiel Shopping Tivoli und so Sachen, die müssen gerade also, Kommen viele Leute, oder? Ja. Weißt du, bei mir geht es so, bei mir schon auch. Aber ich habe manchmal. Ich sehe es, sie rufen Birrenweich, Birrenweich, laufen vorbei. Oder tun mich anschauen oder filmen mich, aber sie tun mich nicht so fest ansprechen. Aber sie schreiben mir nachher, ich habe dich dort und dort gesehen. Ja, was wird die antworten? Keine Ahnung, Alter. Aber das ist bei mir zum Beispiel nicht so krass. Aber beim Steve Merson nur schlimm. Die kommen einfach in Konstanz so, hey, mein Kollege hat Geburtstag, kannst du ihm ein paar Schuhe schenken? Und so. Einfach so, Bro. Einfach, ah ja, easy, voll easy, da. Ah, Ja, mich nimm einfach, das schon voll recht. stressen. Die haben gar keinen Respekt, weißt du, was ich meine? Kannst du ja nicht einfach fragen, hast du mir ein Ja, paar das, Schuhe habe ich, oder? eben, das erfahren wir auch jeden Tag. Weißt du, die erste Frage ist auch so gerade: Hey Kaufmann, hast du mir einen Roller? Darf Ja, ich wie einen halt, Roller was sagst du denn? Was sagst du, wenn einer so kommt? Ich so, weißt du, ich mach dann so, warte schnell. Ja, genau. Ja, ohne Spaß, weißt du? Ah, sorry, heute habe ich keinen. Oder meistens sage ich, komm, frag den Steve, weißt du? So. Und dich auch, fragen sie. Ja. Ich sage immer ja, morgen. Er macht den richtigen Ja, Jugo. manchmal sage ich ja, vorgestern. Morgen ich gebe, gute Business. Nein, es ist. Ja, aber manchmal wünsche ich mir auch. Manchmal habe ich so einen Moment, wo ich mir sage, tatsächlich, hey, lieber wäre ich wieder am Arbeiten. Wegen der Das stimmt Privatsphäre. im Fall. Wirklich? Ja, okay, wegen Privatsphäre, aber ich habe ja Kinder und so. Ja, eben. Und ich bin manchmal mit denen unterwegs und ich muss wirklich sagen, es sind mega. Also ich habe noch nie. Haben ihr viele Haters zum Beispiel? Merke ich jetzt nicht so viel, tatsächlich. Es gibt immer schon ein paar. Aber so in Real Life. Nein, ich meine online. Haben ihr in Real Life schon mal einen Hater gehabt? Nein. Ich habe noch nie im Real Life einen Hater Eben, ich gehabt. auch nicht. Nein. Aber in Real Life jedes Mal geile sehe ich oder sie so, hey, ich habe dich nicht wollen, du bist mit Kindern unterwegs, ich kann nicht wollen, dir um ein Foto wollen fragen und so. Und schau, ich bin wirklich nicht so ein Star, gell? Ich würde niemals sagen, ich bin krass bekannt oder so, aber manchmal schreiben sie halt, hey, ich will ein Foto und so, wegen der Kind nicht. Aber eben, Haters online schreiben sie dir schon Sachen, aber noch nie im Real Life. Haben ihr auch noch nie im Real Life? Nein. Und Noch du nie auch ist in nicht? Real Life einer gekommen. Und hat irgendetwas, aber Nein. was ist zum Beispiel die schlimmste Hate-Nachricht, die ihr bekommen habt? Auf Social Media, online? Ich kann mich gar nicht erinnern. Also, Haben ihr nicht so viel? Ja, ich mache halt nein, ein ich habe bisschen wirklich nicht so schlimmeren viel. Aber Content. wenn, weißt du, ich schiesse immer zurück bei mir. Also wenn dich etwas einer nachher sagst, du Hurensohn, ich fick dich oder was ist. Ja, nein, es ist eben nicht so Sache, aber keine Ahnung. Was ist jetzt ein Beispiel? Er sagt ja, das ist scheiße, schreibe du bist scheiße. Weißt du, so Sachen einfach so. Ich Ah, schiesse oder immer gerne das ist zurück. nicht lustig oder so, meinst du? Ja, weißt du. Ich Das ist nicht provoziere immer die Leute. lustig. Das ist nicht lustig, ja, wieso schaust du es denn? Weißt Ja, okay, das ist ja auch nicht richtig. Ja, das ist schon Hate auch, ja, logisch. du? So, weißt Nein, bei mir haben sie gesagt, ich schlitze mein Kind und so, weißt du? Weißt du, wenn mir du. einer Nein, sicher schreibt, nicht. Doch, doch. Ganz Wenn mir einer schreibt, so, deine Videos Videos würde ich sind, aufsuchen im Fall. Das ist hure krank. Wenn mir einer schreibt, so, deine Videos sind scheiße, weißt du, dann schicke ich so ein Bild von einem Pferd. Und dann Warte, sagt jetzt er, ist ja, ist gerade einer gut. gekommen. Einfach etwas random. Ja, Ah, einfach jetzt so. ist gerade einer Dann sind sie ruhig, weißt du. Ah, das ist aber noch geile Dings. Wenn einer, das ist im Fall mega gut, was er gesagt hat. Wenn irgendjemand mir jetzt zum Beispiel schreibt, irgendetwas, ich komme ja auch oft über, gestern hat irgendein Trans auch eine Story gemacht, wieso ich am Erik Weber Plattform gebe. Ja, ich weiß. Ich hätte ihn können einfach, ah, hast du es gesehen sogar, oder? Ja. Irgendeiner von Basel oder so. Und nachher könnte ich so einfach ein Bild von einem Pferd oder so etwas schicken. Einfach etwas, das null Weil weißt du, Sinn wieso macht. das Weil er weiss gar nicht, Er wie ist der Rage-Bait Nummer 1 bei so Sachen. Er schickt wirklich einfach so Pferdefresse rein. Weißt du, so Bilder von dir. Was denkt sich denn der, der kommentiert? Der regt sich Es doch verdammt auf. Weißt du, was ich meine? Stell dir vor, du kommentierst und dann. Aber warte, ich probiere das mal. Ich könnte mal die Reaktion dann schauen. Ja, musst wirklich. Aber Also, ich glaube, das der ist rastet normal. noch mehr aus nachher, der andere. Ja, nachher. Eskaliert es komplett. Was ich gerne checke, sind so Pferde mit so Haar. Aber warum genau Pferd? Nicht der Kolben vom Pferd. Nein, kommt drauf an. Es gibt ja so Ab und zu. TikTok-Vibe-Videos, wo Hast du das ein Pferd Pfeif? plötzlich am Fliegen ist und so Sachen. Ja, So, die voll, Sachen ja. schickt er rein. Ah, Oder die. kennst du den Hund, der auf dem Baum chillt? Nein, so schreit so. Ah! Nein, Kennst du nicht? Nein. Auf jeden Fall, das schicke ich am besten. Dort ist einfach so ein Huhn, einfach dort so am Und was Stoff. schreiben So. sie dir dann zum Beispiel, wenn du das ihnen schickst? Was magst du dich erinnern? Einen, Also, was hat er dir geschrieben? ich habe einem ein Pferd geschickt. Dann am nächsten Tag hat er mich blockiert. Aha. Ja, das ist eigentlich gut, dann musst du nicht blockieren. Ja. Ja. Hey, nein. Hat es einen Moment gegeben, wo ihr fast aufgehört habt mit Social Media? Die gibt's viel. Die gibt's wirklich viel. Warum? Eben. Das ist so Ding. Privatsphäre und so, das ist Wegen das, Privatsphäre? Das ist, was mich am meisten Nicht wegen stört. Stress oder so? Ja, doch auch. Es ist eben, ich sage immer wieder, ich habe es jetzt auch im SRF Virus gesagt letztens, dass es wirklich, es ist nicht einfach, wie man denkt. Klar haben wir ein paar Tage, wo wir, sagen wir jetzt, eben am Montag kann ich jetzt mal sagen, weißt du was, heute mache ich nichts, ich nehme mir ein verlängertes Wochenende. Aber wenn dann Sachen kommen, oder du musst, also es ist stressig. Ja, erklär's mal, weil die Leute sagen mir auch immer, gang mal arbeiten und so. Vor allem Leute, die noch nie geschafft haben, das ist eben das Krasse. Weißt du, Leute, die noch nicht mal volljährig sind manchmal. Ja, gestern, Sagen ah, so mir, einen gang mal Hate-Kommentar habe ich arbeiten. gestern bekommen, gang arbeiten. Obwohl ich bin ja schon pensioniert, bald, Alter, ich hab geschafft, weißt du, lang. Eben, und was machst du nachher? Wie kannst du ihm sagen, was du machst, dass das stressig ist? Wie viele meinen, das Influencer ist einfach hängen und ein bisschen Videos aufladen und fertig. Eben, es ist tatsächlich nicht so. Also eben, jetzt auf meinem Kanal und auf seinem Kanal, wir haben seit 2,5 Wochen nichts mehr gepostet, weil wir gar keine Zeit haben für unsere eigenen Kanäle. Wir sind die ganze Zeit Cops am machen, Cops, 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 die ganze Zeit. Ah, Werbevideos? Ja, die ganze Zeit, weil wir haben gar keine Zeit. Oder es geht nicht mal Werbevideos, Bürosachen, Skript schreiben, Mails beantworten, das, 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 das. Also das gehört alles dazu. Ich sage, Mit Leuten kommunizieren, nur schon, dass wir auch können da hinkommen. Weißt du, das ist ja auch. Weil wir müssen einen Termin finden, es ist ja nicht so einfach. Weil du hast viele Termine, ich habe viele Termine, checkst du eben. Und dann mit mehreren, das checken sie nicht. Du bist die ganze Zeit am Handy und so. Es ist nicht nur, also eben, ich sage, manchmal gibt es Tage, wir stehen am 8 Uhr morgen auf, weißt du, 7, 6, wie normale, wo wir arbeiten. Aber ich habe Tage, ich stehe am 6 Uhr auf, ich bin erst am nächsten Tag am 3, 4 Uhr morgen heimgekommen. Weil ich die ganze Zeit im Büro, also zuerst musste ich filmen, filmen, filmen. Und nachher, ah, Kaffee, wir müssen noch das dort machen. Ah, wir müssen aber noch dort, ah, wir müssen aber noch ins Büro go Scripts machen, wir müssen aber noch ins Büro go beantworten, wir haben noch ein Meeting, wir müssen noch telefonieren. Haben die keine Kameramann? Doch. Wer filmt? Ah, so, Doch. zahlst du, oder? Also ja, so meistens macht es der Manager auch, Geschäftspartner, weil er hat die Erfahrung. Aber Kamera oder Handy? Wir filmen mit Pocket 4, wo jetzt neu rausgekommen ist. Ah, das ist jetzt gerade Und rausgekommen, auch ja. mit dem Handy. Weil es ist gar nicht so schlecht mit dem Handy. Ist die viel besser als 3 Pocket 4? Qualität, ja. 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 Qualität ist brutal. Aber eben, mit dem Handy machst du gar nicht falsch. Und Cutter, wer schneidet eure Videos? Auch er. Er schneidet? Ja, er Ah, ist das im ist Fall- eben perfekt, wenn du jemanden hast, der dich filmt. Das habe ich ja da. Darum ist jetzt, Gott sei Dank, habe ich das gefunden, weil ich habe immer das Problem gehabt, ich habe keine Zeit. Ja, eben, er tut filmen, schneiden und auch hintendurch Sachen. Also zum Beispiel filmen und schneiden kannst du mich nicht brauchen. Ich weiß nicht, ob ich der einzige Influencer bin, aber ich habe keine Ahnung von Videos schneiden. Hast du noch nie, ich schon. Ich habe auch nie Ahnung gehabt im Fall. Am Anfang, ich habe immer von TikTok aufgenommen, Dann gestoppt und dann kannst du ja weiter Ja, aufnehmen. ich habe Weil ich die hab keine allergrößten Ahnung. Videos, habe ich auch. TikTok aufgenommen und Stopp. Und weiter. Einfach so. Hast du auch so Dann, gemacht? ja. Ah, geil. Ja, keine du Ahnung. kannst Videos schneiden, ja? Ich kann das gar nicht. Hast du auch keine Ahnung? Nein. Eben, seht ihr, weil viele Leute Ich tun sich nicht. Zuerst informieren, sie laden sich das teuerste Programm ab zum Video zu schneiden und alles, aber sie posten keine Videos. Das ist eben der grosse Unterschied und ihr macht es einfach und ihr postet es einfach. Ja, genau. Checkst, das ist eben genau das. Bei mir ist so, ich nehme das Video auf, dann schicke ich es im Manager. Dann er schneidet es halt für mich. Aber ist der Manager ein Kollege von euch? Wie habt ihr Ja, den genau. kennengelernt? Tatsächlich lustig, er ist eigentlich unser Nachbar. Ah, okay. Aber ich habe ihn in St. Gallen kennengelernt. Ah, okay. An einem Fan-Event von mir. Und kümmert er sich drum, um Kooperationen? Was? Ja. Holt er die rein, die Firmen? Schreibt er Firmen für Ja, euch? genau. Also das machen wir jetzt alle ein bisschen zusammen. Auch. Was ob du den Lausbub kennst? Ja, Lausbub, Der ist jetzt also ich auch- weiss, wer der ist, der, mit dem läuft auch mega gut. Der ist auch bei uns dabei. Dem folge ich noch nicht und so, ja, weil, keine Ahnung. Ja, nicht, weil ich ihn scheiße finde oder so, aber- weißt du. Aber Hast du sicher schon gesehen. ich habe ihn mal gesehen am Influencer Award, aber wir sind irgendwie gar nicht, ich kann ihn nicht begrüßen. Es sind mega viele Leute dort, weißt du. Genau, er ist jetzt auch dabei. Und wir machen das mit Firmen anschreiben und so machen wir alle zusammen. Aber eben so das Schneiden, Schreiben, das und das. Also, Das wie macht ihr das aber? Sorry, wenn ich unterbreche. Also, Ja, alle sicher. zusammen. Tun ihr einfach anhocken und dann schreiben ihr Mails oder wo tun ihr sie anschreiben? Ja, genau. Also, ich mache zum Beispiel Insta mache ich auch direkt, weil das landet direkt beim Social Media Team. Oh, ja. Nachher, der Aria macht auch meistens, also der Manager, macht dann meistens auch Mails direkt im Social Media Team. Oder meistens die von Insta schreiben dann die Mail. Aber Insta ist eigentlich das Gescheitste. Gell? Weil Da bei den kommst du immer blauen auch Haken kommst du Antwort direkt rauf. Ja, Bei voll. denen. Die sehen das direkt. Ja, voll. Das ist eben das Gute. Ja. Da bringen wir den so heim. Ja. Ja. Sensationell. Das Zeug. Ja, ich schreibe eben auch, weißt, das Problem ist, bei mir arbeiten mega viele Firmen nicht zusammen, wegen der Anzeige und so. Die Leute haben sogar, die einen, wollen nicht bei mir im Podcast kommen wegen dem. Sicher. Weil sie Angst haben, mit mir überhaupt da wegen der Brand, weißt du, dass sie nachher nicht mehr Brand Ja, das hat ja nichts mit dem zu tun. Aber ich mache ja eigentlich gar nichts. Es ist einfach falsch verstanden worden, weißt du? Oder Leute können nicht mit mir Videos machen und so, nur wegen dem, weißt du, was ich meine? Oder es gibt Leute, Influencers, die können nicht mal meine Videos liken. Sie dürfen nicht. Ja, Sie haben mir gesagt, hey, ich darf dein Zeug leider nicht liken. Wegen sonst sieht man, dass ich das Video geliked habe und nachher können Aber sie in sorry, Verbindung kommen mit mir. Und dann kann ich nicht mit der und dieser Firma Pass auf. zusammenarbeiten und so. Ja. Also schau, zum Beispiel der Oh, Steve ist der brandsafeste Mensch, den ich kenne. Wirklich. Ja, Und er eben, macht ja auch Videos mit dir. Ja, voll. Also, Und es ist für noch nie mich- etwas passiert. Also weißt du, was ich meine? Und er ist wirklich brandsafe. Er ist voll. brandsafe. Und er will das. Alles, was er macht, muss brandsafe sein. Also das tue ich auch bei ihm voll so hoch schätzen. Das ist krass. Voll, ja. Er kommt dann auch noch da. Ja. Er kommt da. Er geht vielleicht in die Ferien, eben, darum ist noch nicht sicher. Ja. Und wie seht ihr das? Wie fake ist die Influencer-Welt so? Sind da viele Fake-Leute, die da Social Media machen? Weil gibt ich schon ein sehe paar. noch jetzt, ich habe ihn schon mal getroffen im Influencer Award und dort, die sind genau gleich wie in den Videos eigentlich. Ja, wir sind total schaden. Weißt Also sie sind genau gleich wie in Ja, den Videos. wir haben einen Schaden. Aber es gibt schon ein paar. Weißt Also droppen wir Top 5 von dir und Top 5 von du? dir. Ja, keine Top 5. Ohne Spaß. Nein, Top 5 Influencer, die am meisten auf die Eier gehen. Oder 3, wenn ihr nicht 5 wisst. Droppet Namen, komm, bring ihn heim. Einen Schweizer habe ich nicht im Fall. Namen, Ja, sicher Deutsche. hast du einen, wo du nicht so. Mach ein bisschen Fit machen, weißt du. Er ist schon am Lachen, ja. Hast du einen? Nein. Oder einen, wenn er so sagt, der ist ein richtiger Spast. Mit dem würde ich niemals, oder nicht ein Spast, mit dem würde ich jetzt niemals etwas wollen machen, weil ich einfach nicht mein Humor ist und ich es einfach scheiße finde, was er macht. Erik Weber. Mit dem Erik, du hast schon mal mit ihm gemacht? Ja, aber nie mehr. Nie mehr? Nie mehr. Warum? Der Erik. Ein paar Sachen laufen nicht von ihm. Ich habe gemerkt, also irgendwie habe ich das Gefühl, ich habe mit ihm das Video gemacht und 2 Wochen lang ist mein Account gefreezed gewesen im Fall. Was hast du für ein Video mit ihm Ich gemacht? habe ein Intro mit ihm gemacht. Ist das nicht mega gut gelaufen? Ist hure gut Mit ihm gelaufen. läuft ja alles mega gut. Eine Million Aufrufe. Eine Million Aufrufe. Million. Aber nachher 2 Wochen habe ich gepostet, so keine 1000 Aufrufe bekommen. Ich habe irgendwie das Gefühl, dass TikTok hat mich gefreezed wegen dem Erik Weber im Fall. Hast du Hate bekommen, weil mit mir Ja, wieso gibst du dem eine Plattform? Plattform? Ja, genau. Das ist mir tausendmal gesagt worden. Pah, mir die ganze Zeit. Aber ich bin ja nicht Gott. Dass ich ihm eine Plattform geben kann. Bin ich so gross, Kanye West oder so, dass ich ihm eine riesige Plattform gebe. Der hat ja selber. Weil durch ihn überhaupt gehen meistens auch die Videos viral, weißt du? Das ist ja so. Also ich sehe es ja bei mir. Der Podcast läuft mega gut jetzt mit ihm. Könnt ihr mal abchecken mit Erik Weber. Könnt mal reinschauen. Schaut rein. Wenn das rauskommt, hat er sehr wahrscheinlich sowieso Wenn ihr schaut, 20K. Hat er's. Wenn ihr schaut, muss Aarau Bahnhof Boden ablicken. Was? Wer nicht schaut, Aha, der muss dort ablicken, oder? Nein, der muss Aarau Bahnhof Boden ablecken. Ja, wer nicht schaut, Ansage. Ja. Ansage von ihm, habt ihr gehört. Also, er sagt Erik Weber. Du, wer ist der Influencer? Aber ist er ein Influencer? Ist er ein Influencer? Ja, doch. Ja, schon ein bisschen. Er ist schon. Ich habe einen, aber ich will den Namen nicht sagen. Komm weil schon, hure bitte. hart. Mit Piepsen danach. Er ist auch von Aarau. Ich Ist er weiss, bekannt, oder? Nein. Nein, gar nicht, aber Nein, er gar macht Aber das von die den ganze Bekannten. Von den Bekannten. Ja, du weißt ja, die grossen Bekannten. nicht. Schwer. Man hat's eben, Man hat ja schon ein paar in ja, der aber Schweiz, mit den Schweizern haben wir es eigentlich alle gut. Ja, Ja, das ja. mit allen gut, ja. Ja. Okay. Ja, also dann tun wir es umkehren, das ganze Spiel. Wer sind eure Top 5 Creators in? Ranken mal ein bisschen, hä? Was sind deine? Oder warte, fangen wir mit ihm an, er ist ein bisschen weniger zu Wort. Also wer jetzt die Besten sind. Ja. Wer du gut findest, Von 1 bis 5. so, oder sympathisch, muss ja nicht sein, der Beste, der mit den besten Zahlen. Ah, Sondern ja. die, die du lustig findest, gut findest. Für mich, Steve Merson, der ist wirklich sympathisch. Steve Mercer. Ja. Der ist wirklich. Also würdest du ihn Nummer 1 ranken oder Nummer 5? Nein, Nummer 1. Nummer 1, Ja, Nummer ja. 2? Nummer 2. Der Lausbub. Der Lausbub Nummer 2, jawohl. Ist er ein Lausbub, oder? Ja, Lausbub ist er auch einer. Ja. Soll ich ihn auch mal würde kommen, wenn ich ihn einlade? Ich kann Ja, mal ja. fragen. Lausbub, Weiss falls nicht, das vielleicht findet er siehst, mich einen Spass. Er sieht sowieso. Komm vorbei. Komm mal an Band, wir klären das. Nummer 3 Nummer 3. vom Podest. Wer gibt's alles noch? Warte. Gabirano, Ich glaube im Fall, ich habe meine 5 schon. Erik Tauli, Ja. Zeki, Sind bei mir wer auch gibt's? Rush, wer gibt's noch? Mechor. Es gibt mega viele, ich habe sicher ein paar vergessen. Ah, der Ding da, der. Warte, wie heißt er wieder? Oh mein Gott. Der mit der Locke. Mit der Locke? Der, der so lustige Videos macht. Mit der Locke, eine lange Haare, oder was? Ja, warte. Eine mit Locke? Warte schnell. Logic. Oder was? Eine Nein, mit nein, Locke, irgendetwas mit M. M. Ja. Keine Ahnung. Ja, aber das kann er nicht Top 5 sein, wenn du nicht mal seinen Namen weißt. Gell? Doch, Ich würde warte. eine Top 3 sein, wenn du nicht mal den Namen weißt. Doch, ich habe seine Videos angeschaut. No joke. Schweizer. Ja, Ein Schweizer, was? ja, Haarfarbe? schwarz. Hautfarbe. Hautfarbe Weiss. ist wichtig. Schwarz, weiß. M. M. Influencer. Wir wissen es nicht. Wenn ihr es wisst und wir es nicht herausfinden, dann schreiben Sie Über den Kommentare. Kommentar, wer wer er meint. Er hat total schade. Also der ist in der Top 3, aber wir wissen den Namen nicht. Mu-e-a. Okay, und nochmal zwei, wo du sagst? Noch zwei. Zwei Namen, musst du auswählen. Wenn du alle müsstest entfolgen und diesen zwei könntest Kann ich schnell Top 5 sagen? Hä? Kann ich schnell Top 5 Ja, sagen? voll. Der Kaufmann 48. Besser für dich. Der gefällt mir gar Ah, nicht. Der muss ich auch noch. Ja, aber der zählt nicht eigentlich. Der ist ja da. Der 4-8er, ja. Ja. Und sonst kommt dir niemand in den Sinn, ne? Nein. Eigentlich nicht. Easy. Und bei dir, Krigu? Bring du mal heim, ja. Auch natürlich der Steve, weit oben. Auf dem Eis. Ja. Aber ich würde sagen, er teilt sich mit dem Lausbub. 2-1. Okay. So wirklich. Aber der Lausbub ist noch recht neu, ja? Recht neu, aber krass. Also, Ja, Über ich 40K sehe, er Follower, kommt auf ja. meiner For You amix. Wie lange macht er jetzt? 5 Monate? Über 40K Obwohl Follower. er gar, obwohl ich ihm nicht folge. Und, Der übernimmt kommt die Schweiz. Also in der Schweiz, ich sehe seine Zahlen, weißt du auch. Ja, in dem Fall Analyse. schreiben wir ihn nachher an, aber ein bisschen im Podcast. Ich muss mich an ihm hochziehen. Analyse, weißt du, die Analyse von ihm. Also in der Schweiz, ich bin mir 100% sicher, hat auch niemand so viel wie er Aufrufe. Ja, okay. Und also, was auch krass ist, er hat mehr Likes insgesamt als ein Steve Merson, gell? Okay. Nach 5, 6 Monaten. Ja. Insgesamt Likes. Das ist aber Ah, auch krass. Likes. Likes insgesamt. Ich habe zum Beispiel, ich bin einer, ich habe viel Views, wenig Likes. Und viel Teilung. Bei uns ist ausgeglichen tatsächlich. Wir haben eine gute Rate. Aber eben sie zwei teilen sich bei mir das 1 und das 2. Nachher klar für mich der Tali und der Erik. Ah, okay. Ganz krass. Also die zwei, das sind so eben, wir haben selber mit ihnen Fotos gemacht, wo wir noch nie gesehen sind. Das sind so Fans Ich gewesen. habe auch mal mit ihnen Videos dürfen machen am Anfang, ja. Das war 2021 gewesen. 2021, und weißt du, so, wir sind riesen Fans gewesen von ihnen. Ja, dort bin ich mit ihnen mal go Videos machen. Zwei, drei Videos. Ja. Und ich habe ganz, also Gabirano, 100%. Eben, Gabirano ist sowieso, ja. Für mich mega. Nzeki ist sowieso, Talent. also der braucht eigene Rangliste. Okay, Nzeki ist Zeki halt ist einfach zu legendär. Ja, eben, der Zeki hat das angefangen. Er und Er der ist der Bendrit. Vater von uns allen, wenn du so siehst. Und der Bendrit. Bendrit Und der und Bendrit Zeki. hat halt aufgehört. Aber die sind so früher, weißt du. So. Bendrit hat jetzt eigene Autogarage. Wie Dr. Dre und so, weißt du, früher Tupac und nachher sind die anderen gekommen. Genau, weißt du, was ja. ich meine? Ja, ist halt so, von dieser Szene. Ja, wer gibt's sonst noch? Keine Ahnung. Ja. Und eben ja, die Gabirano sowieso. Mechor auch krass. Mechor, Mechor auch finde ich krass, ja. mega lustig auch. Finde ich auch mega gut, ja. Das sind so meine. Ja, das ist auch bei mir so. Ich frage immer die Leute, die da ankommen, damals. Weißt du so. Aber ich hoffe, dass manchmal jemand sagt, der ist ein Und richtiger natürlich Bastard. Birrenweich, gell? Ja, Bring ihn Birrenweich rein ist jetzt, ein bisschen komm jetzt. Bring ihn unten dran, so, sagen wir so, Mittel, ich bin so Mittelfeld. Ja, aber du bist auch so. legendär. Ja, jetzt Du bin ich langsam bin ich dabei, länger, weißt du, so. Ja, du bist Fünf auch schon. 6 Jahre bin ich jetzt auch Eben, dabei. du bist auch schon. Aber ich bin eben mit dem Statue und nachher hat es den eben nicht mehr gegeben. Das war das Problem gewesen bei mir. Ah, du hast Ja, der hat es einfach aufgehört, nicht weil gegeben. es Der den nicht Filter gegeben hat's- hat. Oder einfach, weil du Ja, hast jetzt der mal Filter dich wollen zeigen. Nein, der Filter ist verschwunden. Und dann hast du müssen dich zeigen, mässig. Ich bin ja ganz am Anfang mal gewesen, mit dem Erik Tauri go Videos machen. Es ist gar nicht nie geredet worden, dass ich dort reinkomme bei Hetz. Es war nie Debatte gewesen. Aber wir haben schon ein bisschen geredet, wie man mich könnte vermarkten könnte. Und das geht nicht mit dem Filter. Nur schon auch der Müll, den ich rausgelassen habe. Checkst, wie will die Werbung machen, eine Firma? Und nachher irgendwann, jetzt habe ich einfach weitergemacht, die Videos, die sind immer gut gelaufen. Und nachher, jetzt, der Filter ist einfach plötzlich weg gewesen. Ich schaue auf TikTok, ich so, hey, fuck, der Filter ist einfach weg. Er ist wirklich, ich habe ihn geschrieben und so, der ist weg gewesen. Dann habe ich mich einmal mit dem Gusti, mit der Maske, habe ich mich ja dort halb gezeigt. Und nachher habe ich mich komplett gezeigt, weil eben ich auch wollte Geld verdienen. Und nachher ist die Schweizer Nationalmannschaft gekommen, halt zeigen. Und nachher ist es vorbei gewesen. Nachher habe ich jetzt, weißt du, ihr werdet an Events und so, Icon League und so, sind ihr eingeladen worden und so. Oder Pathé-Kino und so manchmal. Ja, wir werden schon eingeladen. Ja. Ich werde nicht mehr, überall bin ich cancelled worden, weißt Cancelled. Ja. du. Also cancelled, weißt du, das ist so ein krasses Wort. Aber wenn du nicht eingeladen wirst, 1 plus 1 gibt 2. Ich sehe Leute, die haben 10'000 Followers, die haben Kooperationen mit jeder Firma, sind überall eingeladen. Ich habe fünfmal mehr zum Beispiel. Und Ja, das finde ich aber meistens. Also die Schweiz eingeladen. ist voll hinter bei so Sachen. Auch, weißt du, wenn du so Firmen anschreibst, nein, sorry, wir haben schon Influencer, nachher gehe ich schauen, was für Influencer mit 200 voll. Follower. Also Eben, weißt du, ich rede nicht komisch, von, oh, Ohne du hast nur Disrespect 300, und so, ohne, ja. ja, aber ich finde, in Deutschland, du gehst auf Frankfurt, das erste grosse Plakat, das du siehst, ist ein verdammter Influencer drauf. Die machen es richtig. Aldi, der Riton jetzt mit seinem Croissant-Döner, überall im Aldi, im Lidl. Eben, die machen ja auch nicht Weißt du, schon. so. Der Riton hat schon komischen Content gemacht mit dem anderen da. Schau Die ihn haben jetzt ja. Deutschland ist so cool. Da machst du einen fortschrittlich. kleinen Fehler, Du bist weg. bist weg. Oder wenn du nur dich. Weißt du, ich habe mich ja eigentlich gar nicht. Ich habe einfach gesagt, die Schachtelgrinder sollen singen und so zum Beispiel. Oder ich habe, okay, ich habe mal über LGBTQ mal gesagt, dass mir das nicht so passt und so. Nicht so gefällt. Eben, direkt, schönen Abend, Alter. Das ist halt das Problem. Da müsst ihr wirklich, aber ich wisse, du hast einen Manager und so, vielleicht er, der noch jünger ist, aber er sieht es ja auch bei dir und beim Steve Mercer. Ja, muss ich das ihm ist nicht bei uns erklären. wichtig, dass wir safe. Ja, Mann, das ist wichtig, das zu behalten. Ich halt immer wollen real, also real sein. Habe ich eigentlich gar nicht wollen. Ich habe nie gesagt, ich bin der krasse Real sein. Ich einfach wollte so sein, wie ich bin. Aber das passt halt nicht in den Influencer-Ding. Ah, ja, was sollst du machen? Schon recht. Zum Kotzen, oder? Kotzen. Also, was haben wir da? Zeig. Was haben wir für Bildschirmzeiten? Oh mein Oh Gott. mein Gott. Ihr könnt ja schauen. Ich habe auch mega krasse, Alter. Fuck. Habt ihr iPhone, oder? Ja. Ja, dort siehst du. Du musst einfach Bildschirmzeit und dann sehe ich, dann kannst du auf letzte Woche gehen am besten. Weil die Woche ist ja. Also Woche. Tagesdurchschnitt. Da kannst du ja gehen, ja genau. Tagesdurchschnitt und dann kannst du ja auf letzte Woche, glaub ich, gehen. Wenn ich das Kamera reinzeige, sieht man das? Ja, da kannst du so rübergehen. Ja, ich kann. Schau. Und. Mingi, fast genau gleich. Zeig mal. 10,5 Stunden, ich habe 10,44. 10:30. Du? 5,17. Ey, Ja, hure zu wenig. Wegen Wegen Schule. Halt, gell? Aber warte, geh mal über so. Du musst so drücken da, schau. Da. Da drücken. Und dann kann, ja, letzte Woche. 6, 7 Stunden. Nur 6, heute, 49. nur heute 6 Stunden. 6, 7. Krank, Alter. Okay, ich muss sagen, wenn ich manchmal live bin, im Candy House und so, da bin ich ja die ganze Zeit live, das ist auch Bildschirmzeit. Und ich höre mega viele YouTube-Sachen. Ja, bei mir ist TikTok ganz schlimm im Fall. TikTok? TikTok. Was machst du denn? Du schaust TikTok-Videos? Ich schaue oder? TikTok, ja. Ah, du schaust auch TikTok. Ich So schaue. Ideen sammeln. Ja, tatsächlich, ja. 8 Stunden TikTok selber. Weißt du am 8 Stunden häufigsten TikTok? verwendet? Nein, keine Ahnung. Oh mein Gott. Nein, ich weiß doch nicht. Ja, wenn ich ein bisschen runtergehe, ist das sicher auch dort drauf. Wo sehe ich das? Bei Ja, mir, sehr wahrscheinlich YouTube, 100%. Ja, YouTube ist bei mir auch 4 Stunden. Weil ich schaue immer YouTube. Also ich im Gym und so, ich höre dort Sound und so. Soll ich Ich, meine Top 3 sagen? Also TikTok, Snapchat, Brawl Stars. What the Ah, Game. Ja. Nein, tatsächlich Instagram ist bei mir. Ja, bei mir TikTok, Snapchat, YouTube. Wieso Instagram? Bei mir ist Safari Hä? 13 Minuten. Oder kann das sein, dass das im Hintergrund läuft? Weil ich bin ja nicht so die ganze Zeit auf Instagram, da steht ich bis Ah, 6 letzte Woche da. Krank. Ja. Und Spotify ist halt noch weit oben wegen dem Fahren, gell, mit dem Auto. Ah, okay. Ja, ist das nicht im Hintergrund dann amigs? Doch, aber. Ja, okay. Ja, alles klar. Ja, easy. Eben. Aber eben, viele können das. Das Schlimme ist, wenn Leute, die noch arbeiten, haben, ich kenne Leute, die arbeiten, aber mehr Bildschirmzeit haben als ich. Aber sie arbeiten Das nicht ist am Handy. krass. Sie arbeiten ganz normal. Das ist krass. Das check ich eben nicht, weißt du? Ja. Ja, Und bei uns dann, halt läuft das, also bei mir jetzt zum Beispiel läuft das alles durchs Handy. Ja. Alles. Ja, eben bei mir auch. Eben. Ich schneide Videos dort, ich alles Ja, mache ich, eben, alles. es ist alles. Ich schaue den ganzen Podcast auf dem Handy und schreibe es nachher rein und so. Alles mache ich. Gut, ja. Investiere dir Geld in Kryptowährungen oder in Aktien oder so? Oder sonst irgendetwas? Autos. In Autos? Bis jetzt sind Autos. Also du die auch weiterverkaufen, oder was? Als Investment oder einfach als? Nein. Also ich habe jetzt einfach zwei Autos. Ja. Weißt du so? Was für Also, Autos? Ein BMW und ein AMG. Jawohl. Oh, gerade Jawohl. beides, hä? Ja. Ja. Ja, ist, wenn fragt, ja, BMW oder Merz, sage ich, ja, ich habe beides, oder? Wähl aus, jawohl. Nein, Ah, okay. aber in Zukunft ist sicher geplant, weißt du? Ich kenne mich halt nicht so aus. Du bist da der Profi. Ändert Mit euch so ein bisschen. Sachen. Ja, weißt du, ich bin ja nicht. Ich bin der Profi auf einem Mensch, der nicht so viel verdient, aber trotzdem checkt, wie man das kann, wie man investiert und so checkst. Ich bin nicht da der krasse Investor, der Millionär ist und Aber so. ich habe mir Checkst. gesagt, Immobilien würde ich gerne machen. Immobilien. Aber da Immobilien. musst du schon viel Geld haben, oder? Das ist so. Ja. Das ist so. Und du hast dich nie informiert. Das ist Bitcoin oder so. Nein. Weißt du aber, was Bitcoin ist? Ja. Okay. Würdest du nicht wollen Bitcoin kaufen? Nö. Bro, wenn du kaufst, du bist noch jung. Weißt du, wie jung? Wenn er kauft. Oder irgendeine Aktie. Also ich kaufe, Du wartest 10, 20 Jahre, du bist reich noch. Also ich kaufe nur Süßigkeiten. Nur Süßigkeiten? Ja. Dann komm auf candyhouse.ch. Wir haben den Candy Candyhouse.ch. Shop. Da unten in Candyhouse.ch. der Bio ist der Link. Bringen den heim. Das ist Wir haben deine, den gell? Vapes, Snus und Schnupf. Yes. Komm, bring den heim. Snus hast du auch. Snus, Schnupf. Wir reden nachher. Weißt, ich gehe immer live dort damals und dann kannst du bestellen und ich tue eine Bestellung verpacken, aber nur einmal in der Woche. Und dann haben wir das Glücksrad und dann kannst du eben die ganze Bestellung gewinnen, weißt du? Ja, dann kannst du Ja, eigentlich, könnt ihr gewinnen. Alles, was ihr bestellt, könnt ihr Geil. gewinnen. Hey, bin aber eigentlich gönnt, hä? Könnt ihr ihn heimbringen. Ja. Er bringt den heim, hä? Ich habe beim Steve Mercer ein bisschen abgeschaut. Ja, aber ich habe auch wollen Sachen und ich finde eben das auch gut. Er macht das wie der Mois. Der Mois ist ja voll zurück. Ja, ist zurück. Ich habe ihn ja mal getroffen dort in der schlimmen Zeit. Ja. Ich habe ja dort, Er ist schon Story gemacht. depressiv gewesen wegen seiner Frau. Voll, ja. Und nachher hat er langsam wieder angefangen mit dem und es ist eigentlich mega einfach. Viele sagen ja, aber Steve Merson, ja, der verschenkt nur Sachen und so. Dann sage ich ihm, ja, mach. Wenn es so einfach ist, Ja, mach weißt- selber, ja, mach eben, du, komm. Also, nur Mach. so, das ist sogar für uns schwierig. Dass du die Sachen bekommst, die ein Steve Merson bekommt zum Verschenken. Ja, im Wir Wert können nicht, ja. also weißt du, der Steve hat die Aura-mässig, die Ding, er läuft irgendwo rein, das und das. Ja, willst du nicht gerade noch? Sie bieten es ihm an, weißt du? Es gerade verschenken. Ja. Er muss meistens immer fragen, sie geben es ihm einfach. Und das ist halt krass. Oder wenn irgendein Rollerladen, der gibt ihm gerade 30 Roller, so, nimmst du gerade für ein Jahr 30 Roller, verschenk alle. Ja, voll. Weil es ist halt trotzdem die Reichweite, die er mit diesen Roller-Video macht, das ist schon brutal. Und trotzdem, das sehen, sagen wir, es sehen 1 Million Leute, haben 1 Million Leute trotzdem gesehen, dass der Roller von deinem Laden ist. Das war Voll. das unterbewusste Werbung gewesen, weißt du? Ja, Auch viele voll. Leute, die haten, ja, was ist da wieder für eine Scheißwerbung? Jetzt Habe ich ein paar Mal gesehen wegen der Ben und Jerry Werbung, wo es jetzt gerade umgeht, wegen diesen kleinen Bites. Ja, Was ist da okay. für eine blöde Werbung und so. Also das checken viele Leute nicht, das ist nicht eine blöde Werbung. Es geht darum, Es sehen auch mega wenn, viele es Leute, geht ja. nicht ums Produkt selber, sondern es geht einfach, es steht jetzt da. Genau. Aber vielleicht, wenn du nächstes Mal in den Laden gehst, sagst: Ah, das kenne ich von irgendwo. Das Richtig, nehme ich." das ist ja Das ist früher schon das. Anders gewesen. Früher hast du müssen zahlen, um in der Zeitung einen Zeitungsartikel zu machen, dass es dort steht. Und da hast du mega viel Geld müssen zahlen. Und dann hat die Zeitung gelesen. Aber jetzt, wer liest die Zeitung? Jetzt gehst du auf TikTok oder so. Ja, eben, Und das nachher siehst du dort ein Produkt. Ah, oder ich suche halt einen Getränkesponsor, falls du. Aber, eben, ich aber wenn versuche du so vor der Kamera stehst, das ist das Ja, die beste sieht. Getränk, das es gibt. Da, Fonte Linda, schau. Das ist das beste Wasser, das es gibt. Dann kauft es niemand. Niemand Nein, aber kauft's. wenn es einfach da ist und Aber man wenn es sieht einfach da ist, ah, das kenne ich von irgendwo, komm, ich nehme jetzt mal das. Weißt du, was ich meine? Ja, voll. Voll. Ausser du bist der Miro und sagst, du gehst ganz geil rein. Und dann siehst du es. Für was, okay, wenn wir schon bei dem sind, für was würdet ihr niemals Werbung machen? Für welches Produkt? Abgesehen von Dildos und so, das völlig klar ist. Ja, so eben das natürlich, oder? Tabak und so. Ja, das. Würdet ihr niemals Nein, machen? nein. Und habe ich mal gemacht, ich sage euch ehrlich. Mache ich ja eigentlich immer noch. Aber und ich bin nicht Raucher. Ja. Anti-Raucher, voll. Aber ich sehe es halt so, wenn das Geld stimmt, das zahlt meine Rechnungen und ich glaube eben nicht, dass durch mich jemand anfängt zu rauchen. Nur weil er meine Werbung sieht, fängt er jetzt an zu rauchen. Weil es ist eh ab 18, die Eltern sind verantwortlich bei den Minderjährigen. Ja, aber jeder Aber das sieht ist das das halt Problem an der anders, Schweiz. Also, es geht gar nicht um, sondern eine andere Firma sieht das und dann, die denken dann einfach so. Oder? Aha, wegen Das ist der dem erste meinst du? Gedanke, 100%. Ja, du meinst wegen dem, ja, das macht Sinn natürlich. Eben, und ich bin ja sowieso überall gecancelt, mir bleibt gar nicht anderes übrig, als für das Werbung machen, weißt du? Ja, ab auf ein, kannst du Also Heineken, Schnupfhaus und so nicht gemacht, oder Casino, Ja, auch nie. würdest du nie machen. Wenn es dir fett Geld würde bieten, wo du Ja, wirklich wenn es fett um wirst und Millionenbetrag geht, weißt du, dann sagst so. du Millionen, nicht, das sagst du 100K nicht. und so nicht. Du müsstest dir eigentlich schon überlegen. Dann würdest du dir schon ein bisschen. Und du, würdest für Casino Werbung machen? Ich darf die gar nicht. Ja, ich weiß, aber wenn du würdest, darum sage ich würdest. Also du wenn sie könntest, viel Geld anbieten, Ja. ja. Der Betrag muss einfach würdest du machen, stimmen. Ja. scheißegal. So ab Millionen können wir mal reden. Ja. Würdest du Sorry, machen. wenn ein Casino kommt und sagt, ich leg dir eine Million an. Also ehrlich jetzt, also Würdest du hey, das nicht machen? Da draussen, an alle, wirklich. Der Flair, kennt ihr den Niemand Flair, sagt oder? nein. Der Flair Ja, macht die Flair. ganze Ich Zeit. weiss. Der hat irgendwie 100, 200 Likes auf diesen Videos. Aber wer weiß, Trotzdem. was er für Zahlen auf dem Konto hat. Ja. Nein, aber wirklich alle Influencer draussen. Ihr könnt mir nicht sagen, wenn ein Casino euch eine Million hinlegt, dass ihr Nein sagt. Das kann nicht sein. Eben, Das genau. kann nicht sein. Real Talk, ja. Also Also, einfach mal ehrlich es gibt bleiben. vielleicht schon den einen oder anderen, wo schon ausgesorgt hat, recht. Aber zwar nein, Ja, wie der hat du, schon so hä? krass ausgesorgt. Nein, Bro, ich habe gar nicht ausgesorgt. Nein, ich habe Aber gar sagst nicht ausgesorgt. jetzt so ein Zecki, würde er nehmen? Casino-Deal. Er würde nicht machen für Er Casino. würde nicht machen, gell? Er lehnt viele Sachen ab. Also nicht Casino, aber allgemein. Er lehnt. Also ich kann nicht für ihn reden, das ist, was ich denke, oder? Dass er aktuell, er würde vielleicht bei einem fetten, riesen Betrag, wäre es ihm eventuell auch scheißegal. Aber ich kann wirklich nicht für ihn reden. Weil- Ich weiß. Für mich, in meinen Augen hat er ausgesorgt. Also er, ja. Ja. Ja, der schreibt es ja, der kann mit jeder Firma, weißt mit vielen Firmen arbeiten. Ja, das ist schon krass. Wenn du den Level hast, dann hast du den Luxus, wo du kannst sagen, hey, nein, ich will nicht mit dir arbeiten und so. Ich, schön wär's, Alter. Dass überhaupt jemand mit mir schafft, ja. Aber so bekannte Brands, die nicht hatet einfach, die er nicht so gerne hat, gibt's nicht. So, was wär, Viele haben ein bisschen blöd da wegen Cola, die ich gemacht habe. Ja, weil es ungesund ist, wegen dem Zucker und so. Nein, wegen dem Krieg. Ah, okay. Das habe ich gar nicht. Aber weißt du, ich halte mich voll draus. Ich bin eben politisch auch voll nicht. Interessiert dich nicht groß. Ich habe es Ist auch einfach wieder gemacht, rechts, weil es links ist und so. Cola. Nein. Ich habe es einfach gemacht, weil es ist Cola. Und für mich ist Cola einfach das Getränk. Und Gell? dass ich kann sagen, ey, ich bin den ganzen Da. Sommer, ja, ich bin den ganzen Sommer, Festival Season, bin ich das Gesicht gewesen von Cola Schweiz. Schon? Ja. Okay. Und das ist Krass. doch, also es Ja, ist stabil, Cola, ja. oder? Ja. Wenn Cola Schweiz hast eingegeben, das gibt es jetzt leider nicht mehr, den Account. Ah, das gibt's Haben gar sie- nicht. Es ist jetzt Cola Europa. Ah. Aber ich kann sagen, ich habe es jetzt zum Beispiel eben noch mehr besser eigentlich. Ich bin das letzte Brandface von Cola Schweiz gewesen. Ich habe noch nie Cola angeschaut und gedacht, oh Scheiße, der Krieg und so. Und nachher nimmst du Ja, den viele Schluck. verbinden das eben. Schon. Und das finde ich Hä? mega schade. Ja, Auch mit das ist Mac, auch mit Burger King. Auch so. Ich verstehe es, aber eben, ich halte mich voll draus, weil wenn ich für Cola Werbung mache, heisst es nicht, dass ich eine Partei unterstütze. Voll. Ich bin dann nicht für den im Krieg oder für den. Ich schaue einfach für mich. Genau. Wir haben es eben auch gesehen, weil ich die und die Person eingeladen habe, bin ich auch rechts oder so. So ein Scheiß, Alter. Nur weil ich den Rush eingeladen, dann bin ich schwarz, oder was? Das macht gar keinen Sinn. Weißt? Und mit welcher Brand würdet ihr sehr gerne, was ist schon eure Traumbrand, wo ihr könntet zusammen eine Kooperation haben? Cola, schon Traum gewesen. Gibt es nichts Krasses, wo du denkst, mit dieser Firma, die wäre krass? Swiss war geil, Mann. Swiss? Swiss. Ja, Dann musst du mir fragen, der schafft das. Ja, ich weiß. Du? Nein. So. BMW. Mit BMW? Ja. Oh ja. Nein, das ist wirklich Aha. so BMW, Mercedes. Weißt du, wie Haben die geil? schon mal angeschrieben? BMW, ja. Haben Und sie haben sogar zurückgeschrieben, dass sie leider momentan keine Ah, neuen das ist Influencer. immer, Ja. das komme ich mega oft. Ja. Dann sagst Aber, du, okay, nächstes Jahr in dem Fall. Ja. Das wäre krass. Weil dann ist eigentlich klar, du bekommst sicher ein Geschäftsauto von denen oder so, kannst du dir einen auswählen, irgend so. Ja, stell dir vor, du kannst dir einfach M4 neueste auswählen. Stell dir vor. Nimmst Ja, du sehr den wahrscheinlich neuesten der M4, neueste, weißt du, weil du machst ja dann Werbung für das Produkt und dann müssen sie den neuesten zur Verfügung stellen. Könnte Das nicht wär einen schon alten 216er geben, die geben dir den ganz neu. krass. Ja. Also BMW, falls ihr das seht, da haben wir zwei junge Schnaufer. Wir sind da. Hast du gesehen, den neuen M5? Weißt du wieso? Ich habe mit Autos, ich habe keine Ahnung von Autos. Ich habe mich nie für Autos. Ich wusste, mein erstes Lieblingsauto war Peugeot gewesen. Peugeot? Ja. Ja, der hat immer Was? wollen einen Peugeot. Ich weiß nicht, warum. Peugeot. Hä? Jetzt ist keiner mehr, oder? Nein, jetzt BMW. Jetzt tut er schon ein bisschen höher. Du musst immer klein raufgehen, weißt du, dann geht's. Ja. Nachher geht's, weißt du. Könnt ihr versuchen. Weißt du, wenn dir jetzt geht's, dann geht's, weißt du. Musst du ein bisschen spazieren in die BMW, ist ganz normal. Ja, Ja, okay. ja. Kannst du gut Serbisch? Ja, wir können schon sprechen Serbisch, kein Problem. Also könnt ihr perfekt Serbisch? Also er Ich nicht, nicht. Nicht? Ich schon. Du schon? Also perfekt. Keine Chance. Und auch, also es gibt nicht viele in der Schweiz. Wenn du in der Schweiz aufgewachsen bist, klar, du redest Serbisch daheim, aber trotzdem redest du nicht so Serbisch wie dein Cousin unten, Ja, der dort aufgewachsen okay. ist. Aber ich rede jetzt auch nicht perfekt. Ich kann kommunizieren, ich kann sagen, hoi, was läuft. Also ich kann schon kommunizieren, aber es gibt ein paar Sachen, die ich auch nicht checke. Ah, so Das schon. vereinzelte Wörter. Ja. Ja, ich habe manchmal sogar Wörter, die ich nicht weiss auf Deutsch, aber auf Italienisch weiss ich es. Aber manchmal auch umgekehrt, natürlich, ja. Natürlich. Habt ihr mal irgendetwas gepostet, wo ihr einen Shitstorm bekommen habt? Wo ihr so nicht mehr würdet posten? Tatsächlich nicht. Und Noch das habe nie. ich hure krass gefunden, weil ich sage immer, wir sind so eigentlich die einzigen Influencer in der Schweiz, die können etwas politisch sagen. Weil Habt wir ihr schon mal etwas? Ah, ihr habt ja mit wir dem haben Albert Albert Rösti. Ja. Wir haben ein Jahr durchgezogen mit dem Albert Rösti und das ist eigentlich, wenn du es siehst, ist voll Ist der politisch. rechts oder links? Er ist SVP. Ah, Aber wir haben ja nie gesagt, SVP sind die Besten, die Grünen sind die Besten. Ja, ich eben auch nicht. Wir sind aber die einfach in der sagen mir- Mitte. Ja. Wir haben eigentlich gesagt, Albert Rösti, was soll das, macht die Preise ab. Wir haben ihn eigentlich runtergemacht. Aber trotzdem haben wir politischen Content gemacht und dann haben wir auch Interviews mit ihm gemacht. Er hat seine Sicht erzählt und das und das. Und wir sind mit dem Albert Rösti auch jetzt so, weißt du? Wir sind hure gut Mir mit ihm. haben mega viele Leute geschrieben, wenn ich frage immer, wer soll ich einladen, sagen sie Albert Rösti. Ja, Albert, wenn du es siehst. Albert, falls du siehst, Wir können jetzt da können wir sicher etwas im klären. Rechtsextremen. Weißt du, was bin ich lustig weg. wäre? Ey? Wir mit Albert Rösti alle zusammen da. Das wäre geil. Aber das ja. würde er sicher noch machen. Das könnte ich mir vorstellen. Ja, Er ist mega also, offen. Mega, ich würde ihn einladen, ja. Ist auch ein gutes Studio, wie du siehst, Qualität. Es ist Ja, super, fix, fix, ist mega fix. schön da. Ja. Also er ist wirklich ein offener. Und eben, wir haben ihn jetzt ein paar Mal, wir sind mit ihm Fondue gegessen und alles. Ja. Aber eben, nicht auf politischer Ebene. Und haben ihr auch nicht Leute, die geschrieben haben, ey, was geht ihr mit dem und so? Tatsächlich nicht, nein. Ja, krass. Es ist voll... Ja. Und wir haben ihm auch, und das ist auch krass, das sagt er auch selber, das ist auch auf Kamera und so, er bedankt sich immer mega, dass er sagt, klar, er ist Bundesrat, man kennt ihn schon, aber dank uns ist er halt noch eins krasser geworden. Also, Ja, ist Albert so. Rösti, das kennt jetzt jeder. Ich habe nicht mal Albert Rösti. gewusst, Albert Rösti und so, weißt du, ich bin politisch voll nicht so, weißt Aber das sage ich kann dir nicht mal alle Bundesräte erzählen. Sag, glaub mir. Und mir meinen die Leute, ich bin voll der, der Politik sich interessiert. Das haben hure viel gesagt. Weißt du, auch Leute haben mir geschrieben, hey, ich habe heute Test gehabt, ich muss einen Bundesrat aufzählen. Ich habe nur Albert Rösti kennen, weil es halt Ah, so die im anderen weisst Unterbewusstsein du gar nicht. ist, die ganze Zeit von den Leuten. Oder es ist ja auch er dingselt worden. Watson hat doch Jugendwort von der Voll. Schweiz. Habe ich gesehen, ja. Und dann ist Albert Rösti erwähnt worden, aber sie haben es nicht reingenommen, weil die, die das irgendwie entschieden hat, hat nicht gewusst, was das soll. Ja, Das ist doch der weil sie es Bundesrat, nicht hat sie gecheckt gesagt. ja. Aber es wäre zur Auswahl gestanden, als Jugendwort. Und sogar letztes Jahr. Und der Hype ist seit 1,5 Jahren, 2 Jahren vorbei. Also es ist immer noch bei den Leuten drin und Leute sagen mir immer noch, ey, du bist mein, wie heißt das? Animal, irgendetwas. Spirit Animal und so Ja, ein Sachen. paar haben es versucht mit Erik Weber in Basel und so nachher. Genau, ja. Anstatt Albert Rösti, Erik Weber und so. Genau, ja, Hat dann nicht Erik so geklappt, Weber aber und das. Ja. Ja. Ich habe eben auch, bei mir eben immer ein Sound Alert ist gekommen, wenn man etwas geschickt hat, ist immer Albert Ja, ich Rösti. weiss, das Und ich habe nicht da hast du mir ja gewusst. Ding an der Swiss Influencer Awards, Genau, wo wir uns und ich habe getroffen nicht gewusst. Und dann hab ich Dort so, haben wir hey, dann du eine bist Story der gemacht, Albert weisst du Rösti, weißt Dort haben Ja, wir die voll. Story gemacht, Albert Rösti. Ja, voll, krass. Glaubst du aber, Social Media, oder glaubt ihr, macht den Menschen auch kaputt psychisch? Ja. 100%. Inwiefern? Eben, Also, jetzt kommt wieder das warum? Thema, auch Privatsphäre, Stress. Ja, aber ich meine, Was? Leute, die Social Media konsumieren, meine ich jetzt. Aha, du meinst von uns? Meinst, oh, Ja, aus der Sicht, wenn du jetzt nur ein Konsument bist von Social Media. Es beeinflusst schon. Ich würde schon sagen, dass es beeinflusst. Du kannst halt Kamera reden. Ja, morgen kommt ein Asteroid und sie glauben dir das. Ja, jetzt Weißt du? vor allem mit den KI-Videos. Ja, eben. Alter, Leute schicken mir, schau mal das. Ich so, Bro, das ist KI. Ja, das ist krank Das ist geworden im aber Fall mit den KI ist KI-Videos. Hängen geblieben im Fall. KI ist, also sogar mehr fragen uns manchmal, ist das jetzt echt oder nicht? Du musst Jetzt auf wirklich Details manchmal, achten ja. momentan. Auf Details musst du achten und dass du erkennst, dass es nicht original Überleg dir mal in 5 Jahren oder so. ist. Also- Das gar nicht. Ich sage euch ehrlich, für mich die besten KI-Videos Die Bananenvideos. sind die Bananen- und Kirschen-Videos und so. Ja, ich bin Ja, süchtig nach denen, gell? Ohne Scheiß. Ja, ey. Aber jetzt gibt es die auch, wenn zum Beispiel der Messi und der Ronaldo mit dem Neymar ist der Messi nachher schwanger. Haben ihr Ja, das genau. auch gesehen? Ja. So ein Das ist Scheiß, krank. die bin ich Aber am das sind Schauen noch die, du momentan. weißt, dass KI ist. Oder du bist einfach komplett verblödet. Aber es ist einfach spannend. Es gibt halt auch, Ich weiss, ja. es gibt Weil's auch so Sachen, dumm die komplett ist. krank sind. Ja, Es gibt das ja- ist ja krank. Der Messi ist schwanger vom Ronaldo und so. Ja, Und aber er hat dort- ihn betrogen mit dem Neymar und so. Ja, aber dort weißt du, dass KI ist. Aber Ja, es gibt ist auch ja Sachen, logisch. wo du denkst, ey, ist es KI oder nicht? Ja, mit UFOs und so Zeug, weißt du? Ja. So, ja. Also, ich Oder glaub, irgendwie ein Bigfoot, der durchläuft. Oder Ja, irgendwie du kannst alles machen, Dinosaurier-Sichtungen Mann, das und ist so nicht Scheiß. Dort kommst du nachher nicht mehr raus. Oder kennen die, die, wo irgendeiner auf dem Grabstein steht und Allahu Akbar und so ruft? Ja, habe ich gesehen. Und nachher die Das ist Leute krank. schreiben Alhamdulillah. Die meinen nachher wirklich, die einen meinen, das ist echt, die sind doch voll hängen geblieben. Ja. Die schreiben dann. Oder ich sehe, wie ein Hund hat zum Beispiel ein Kinderwagen geht in den Pool rein und der Hund, man sieht es gerade, wie das KI ist, weil das Rad wird hure lang. Und er tut's mit dem Ich weiss, was und du unten meinst. dran, oh my God, this dog und so. Die sind futzdumm, die Leute glauben das. Das ist hure krass. Wie viele Leute unter den Kommentaren das glauben? Das ist eben krank. Es gibt so strohdumme Leute und ich würde mich niemals als Albert Einstein bezeichnen. Weißt? Aber ich check, sogar meine Tochter checkt, dass das nicht echt ist. Weißt? Ja. Also eben Auf ein paar Leute. Snapchat gibt es solche Videos. Hure oft. Ja, ich weiss. Hure krank. Und Eben, es gibt ja jetzt sogar ganze Filme auf TikTok. So Kurzfilme. Ja, von so die Chinesen Ah, und so. da kannst du nachher. Ja, voll. Das ist alles KI. Ja, Das ist später krass. machst du Film und so, Kinofilm wird alles KI, mit KI gemacht. Du brauchst gar keinen Schauspieler. Total schon. Zum Kotzen. Haben ihr schon mal Drogen konsumiert? Nein. Mhm. Okay. Hast du noch nie einen Joint geraucht? Oder? Wieso lachst du? Noch nie einen Joint geraucht? In Nein, deinem nein. ganzen Leben? Nein. Ah, stabil. Ich würde es mal anlängen. Hä? Ich würde es mal anlängen. Würdest du nicht mal anlangen? Nein. Ja, das ist gut, das ist gut. Ich kann früher, ja. Darum Hoppla, gibt's Schorsch. auch das Zeug da hinten. Ja. Darum seht ihr auch das Bild mit der Birne und so. Birrenweich. Ja. Nein, Also. jetzt. Warte mal. Wo seht ihr euch in 5 Jahren? In Dubai. In Dubai? Am Flüchten von der Polizei. Würdest du wirklich auf Dubai wollen gehen leben? Das? Nein, auf Tunesien wollte ich. Ich gehe nie mehr auf Tunesien. Ich bin in Wegen? Tunesien fast gestorben. Ich habe gesagt, ich gehe nie mehr dorthin. Ich kann sogar Arabisch. Schon? Ich so viel mal in Tunesien gewesen, bin, weil einer von meinen Hast besten du viel Kollegen. TikTok Live von Deutschland geschaut hast? Ja, nein, einer von meinen besten Kollegen ist Tunesier. Und die letzten 7 Jahre bin ich konstant in Tunesien, sicher dreimal im Jahr. Ich Mit habe eben seiner in einem Familie Hotel, und so. gewesen, in einem 5-Sterne-Hotel, mega gute Bewertungen und alles. Wenn ich dir nachher Bilder vom Essen zeige, du kannst es gar nicht glauben, Alter. Aber es heisst ja nicht, dass ganz Tunesien nachher so Nein, es ist Ich bin wirklich- schon mal gewesen. weil Der dort Stiefvater halt- von meiner Frau ist auch Tunesier. Weil das Ding ist halt in dieser Stadt, es ist keine Touristenstadt, wo ich in die Ferien gehe. Ich bin in Djerba zum Beispiel gewesen. Djerba, ja, das ist komplett Touristen. Dort Ja, Djerba. voll Touristen. Und eben Tunis ist schon die Hauptstadt. Aber wir sind in Bansart, Bizerta. Das ist so voll abgeregelt sogar. Also keine Touristen, nichts. Also du bist für dich und Einheimische. Und das ist halt so mega schön dort. Und da du merkst, auch in Djerba, die zahlst. Zum Beispiel, sagen wir jetzt in Shisha 12 Dinar. Ja, logisch, wie sie wissen. Aber im Bizerta, dort bei mir, zahlst du 2 Dinar. Weißt du, es ist so. Ich zeig dir nachher mal, das, was ich dort. Ich habe Herzmuskelentzündung und alles bekommen durch Sicher Kolibakterien und so. Wegen dem? Ja, es hat Fäkalbakterien Oh, gehabt. Scheisse. Weißt du, das ist ja auch nachgewiesen worden. Wir haben auch das Geld zurückbekommen. Ja, gut. Nicht alles. Krass. Ja, aber eben, ich konnte nicht einmal können zwei Schritte, Stegentritt Wieso? hochlaufen. Schlimm. Ja, sie haben mich sogar in die Psychiatrie nachher da. Ich habe mich dort übernachten. Die Nein. haben mir TMS dann, sie hat gemeint, ich bin voll durch. Sicher. Und nachher sagt mir der, hast du schon Stuhlprobe abgegeben? Ich so, nein. Dann habe ich Stuhlprobe abgegeben. Nach 2 Tagen habe ich natürlich nochmal 2 Nächte, wenn du in der Psychiatrie musst pennen. Dann meinen die, du bist hängen geblieben. Du musst deiner Familie sagen, ja, ich bin in der Psychiatrie jetzt am Pennen und so, weißt du. Die meinen, du bist voll durch. Nachher. Ja, nachher haben sie gesehen, eben, ich habe Kolibakterien, haben mir Antibiotika gegeben. Nachher plötzlich kann ich wieder können normal laufen und so, weißt du. Krass. Weil ich habe dann jedes Mal gedacht, ich komme Herzinfarkt über und so, weißt du. Dann haben wir jedes Mal eine Temesta und so genommen. Dann kommst du so oben runter und so, obwohl du das hast, weißt du. Ja. Krass. Ja. Also, letztes Mal haben wir Aluhüte, wir haben Alufolie da gehabt. Heute habe ich sie leider nicht da. Manchmal machen wir so Verschwörungsfragen. Manchmal. Was sagen die, ist Erde flach oder rund? Er überlegt lang. Was Hä? überlegst du? Ja, was überlegst du, Bro? Was ist mit dir, Mann? Nein, aber warte, lassen wir ihn. Flach. Was? Was? Du sagst, Erde ist so flach? Okay, hast du gerade wach geworden? Das ist total schade. Okay, warte, aber lassen wir ihn. Wieso ist sie flach? Also eigentlich ist sie schon rund, aber so, wenn ich so sehe, so, ich bin vor ein paar Tagen mit Kollegen go wandern. Nein, wir sind halt hure weit oben gewesen. Nein, hat mir halt hure weit so. Wir haben wirklich ganz Dings gesehen, weißt du. Und dann, ich habe so gemerkt, so, es ist einfach alles flach. Es geht einfach alles so. Und darum hast du gedacht, okay, ich habe das jetzt gesehen. Ja, Erde das ist hat mich flach. so voll verwirrt. So. Meistens sind es eben, aber ihr habt eben gesagt, ihr habt keine Drogen konsumiert. Meistens sind das Leute, die Küngel rauchen, würde ich sagen. Ich glaube, das ist einfach sein Alter. Nein, aber er erklärt es wenigstens richtig. Er hat gesehen. Und er hat gesehen, es ist flach, weit. Wo bist du gewesen? Auf dem Ja, so hoch oben bist du nicht. Nein, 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 ist nicht so hoch gewesen. Barmer Leid. Irgendwo ist auf dem Hügel Barmer hochgelaufen. Ara, Barmer Leid, das ist halt nicht so hoch. Ah, ja, Aber okay. Weißt du, du musst, die Welt aber ist ja überleg verdammt jetzt, wenn du gross. auf Du musst ja Serbien verdammt fliegst. weit rauf. Wenn du auf Serbien fliegst, dann siehst du ja, dass es so geht. Du siehst es ja. Ja, aber wenn du das mit so einem Verschwörungstheoretiker ihm das eben sagst, er sagt... Ja, wo ich Nein, immer aber das geflogen, ist nicht und so. Aber ich habe Er es sagt, du selber gesehen. siehst es nicht. Ja, er sagt nein. Wo ich immer geflogen bin, ich bin immer eingepennt. Oder Ja, hast du aber kein Fenster eben, Platz? ich bin auf New York geflogen und überall, aber du siehst das automatisch, wenn du rauffliegst, siehst du, dass die Erde runtergeht und auch wenn ein Schiff beobachtest am Meer, plötzlich siehst du es nicht mehr. Also wär die Erde flach, wirst du es Voll. ja sehen, bis auf keine Ahnung, wie weit, oder? Voll, Also ja. ist jetzt meine Meinung. Voll. Aber gibt es denn irgendeine Verschwörungstheorie, wo ihr sagt, Was soll ich sagen? die glaube ich? Wenn ihr euch, habt ihr sicher auch schon Keanu gesehen oder so, nicht? Doch, haben wir schon gesehen. Ja, aber ist schwierig. Hast du jetzt eine, was du sagst? Also Okay. ich habe eine Verschwörungstheorie, ich bin eben voll nicht der Verschwörungstheoretiker. Aber zwei Sachen, wo ich nicht sicher bin, ist einmal auf der Mondlandung, weil das ist mega. Dort frage ich mich einfach, wieso sind wir nicht seit den 70er Jahren wieder auf den Mond gegangen, um es zu beweisen, weil das ist schon mega lang her. Und schau mal, wir haben nicht mal Handys gehabt dort. Nicht. Wir haben nicht einmal eine PS1 gehabt. Checkst du, und die Technologie, die es dort hatte, haben wir können auf den Mond. Aber jetzt bringen wir es irgendwie nicht mehr an. Das Jetzt checkt fliegen wir nur um den Mond. Das macht für mich wirklich keinen Sinn. Checkst Checkst du? Also nur der Gedanke, nicht, dass wir, nein, wir sind niemals auf dem Mond gewesen, das nicht. Nein, Aber es ist schon ich mega check deinen komisch, Gedanken. Schon ein guter Call. Weil jetzt sind wir ja viel weiter fortgeschritten. Wieso geht nicht einfach einer rauf? Und viel bessere, nur schon Cam, die wir früher kannten, schwarz-weiß und so. Und Ja, das ist schon, ja, hast schon recht. Ich finde es jetzt auch ein bisschen, gell, wenn du so überlegst, wieso das sind wir ist die es eben, letzten checkst? Jahre jetzt nicht auf dem Mond? Ja. Wieso, oder jetzt die, die jetzt, wieso sind sie nur geflogen, wieso sind sie nicht gelandet? Eben ja, wieso? Es ist ja viel einfacher. Und früher, was haben sie für Dings gehabt? Für Technologie? Es hat nicht einmal 3310 Handy gegeben. Es hat nicht einmal, was hat es für PCs früher gegeben? Die sind, weißt du, wie verschissen gewesen. Ich bin ja nicht mal auf der Welt gewesen dort. Es ist schon, ja. Oder es hat keinen Wind auf dem Mond anscheinend, aber die Flagge hat gewindet. Check. Ja. Und nachher noch an, also du glaubst, wir sind auf dem Mond gewesen, oder nicht? Was glaube ich? Ich kenne doch die Auf dem Geschichte gar Mond. nicht. Ich kenne Ob die die Menschheit auf, du weißt nicht, dass die Menschheit auf dem Mond war? Nein. Aha, er weiß. Also wir sind auf dem Mond gewesen, oder? Du? Menschen. Nein, Menschen. Aha, ja. Die sind auf dem Mond gewesen und Neil die haben das ja Armstrong. gefilmt. Und du denkst, ist das echt oder nicht? Nein, ist nicht echt. Ist nicht echt. Nein. Warum? So, wer geht freiwillig auf den Mond rauf? Die Astronauten zum Forschen und so, keine Ahnung, weißt du? Zum Bilder machen. Also. Ja, zum Bilder machen. Hey, Insta-Story. ich bin da. Neil Armstrong hat das Bild gemacht, ja. Und die andere Verschwörungstheorie, die ist mega interessant, ist Simulationstheorie. Der Erik sagt sogar auch, das könnte sein. Weißt du, Simulationstheorie heisst, dass wir alle durch KI entstanden sind. Durch künstliche Intelligenz, dass es irgendjemand gibt. Weil wenn ich jetzt ChatGPT anschaue, wie fortgeschritten die jetzt ist, und stell dir vor, das ist ja vor 5 Jahren, hast du gesehen, die Videos von KI? Die waren voll verschissen gewesen. Aber stell dir vor, in 10, 20 Jahren, wie krass ChatGPT wird sein oder KI. Und in 100 Jahren. Und dann könntest du ja sogar Leben simulieren, weil es so krass fortgeschritten ist, checkst du? Und dass irgendjemand vor uns hat Das ist genau das Gleiche gemacht wie wir jetzt. Und wir alle KI sind. Aber das glaube ich nicht, weißt du? Das glaube ich Aber das auch habe ich nicht, ein Video gesehen. Und es könnte, also Aber das ist so, eine krasse Theorie. Aber es ist eine krasse Theorie. Das ist eine krasse Ich Theorie. glaube nicht. Nachher sagen die Leute, ist der hängen geblieben. Ja, ich glaube auch nicht, aber ich check, was du Wenn du meinst. so mal überlegst, Vielleicht in weißt du? 10 Jahren läuft eben KI läuft uns entgegen. Da im Glattzentrum, oder? Keine Ahnung. Ja, nein, dass du kannst eine ganze Welt entstehen lassen durch KI, dass die so fortgeschritten ist und so intelligent. Checkst? Ja. Stell dich mal vor, Tung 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 Sahur läuft einfach so an euch vorbei. Kann sein, eben. Eben. Wieso? Und nochmal etwas Krasses. Wieso hat es überall Drachen gegeben? In jeder Mythologie, aber keine Dinosaurier. Also sind Drachen Dinosaurier? Der ist deep gewesen. Der Ich ist deep. weißt du, weil einmal, mein Bruder schaut damals so Scheiße, weil er bekifft ist oder so. Dann schickt er mir so ein Video extra zum Lachen, weißt du, weil das lustig ist. Und dann kommt, schaue ich einmal so ein Video, dann kommt die ganze Zeit auf meiner For You der Scheiß. Oder? Der ist deep gewesen. Hat es Dinosaurier gegeben, eurer Meinung nach? Ja, es sind ja Knochen gefunden Eben, worden. ja. Aber es gibt mega viele Leute, die sagen, es hat nie Dinosaurier Ja, aber hä? Wir haben ja die Knochen gegeben. Ja, gefunden. eben. Aber weißt du, es ist ja völlig klar, aber ich möchte mal so einen Verschwörungstheoretiker, du musst unbedingt einen mit richtigem Aluhut. Ja, willst du Komm mal einen bitte einladen? Ja, eben, ich mache immer wieder Aufrufe. Bitte, wenn du ein richtiger Verschwörungstheoretiker bist, dann schreib. Nein, ich kenne eben keinen. Dann schreib bitte. Eine habe ich, weiss ich, die hat aber, sie hat Angst, um da zu kommen. Ja, Sie gesagt, dass sie meldet nachher euch. Hate Also, bekommt. die Folge, die wollte ich auch sehen. Du denkst, es hat Dinosaurier gegeben? Ja. Okay. Weil eben, er hat es auch schon gesagt, es wurde Knochen und so gefunden. So. Aber wieso ist von Drachen noch nie ein Knochen gefunden worden? Obwohl es überall in der Wer ist überhaupt auf den Drachen gekommen? Hat es Keine- früher hat's vielleicht irgendwelche Drogen gegeben? Letztes Mal war eine da gewesen, bei mir, die Ayahuasca und so konsumiert, oder? Ah, du kennst Ayahuasca, das ist ja von der Liane. Und sehr wahrscheinlich haben das so Ureinwohner, die sind sehr wahrscheinlich voll drauf gewesen und dann nachher Drachen Was ist gesehen oder so. Ayahuasca? Ja. Dann könnt ihr meine letzte Folge anschauen, dann seht ihr, was Ayahuasca ist mit der Alessandra. Das ist so, die trinken das so einen Trank von der Liane und nochmal von irgendwelchen Blättern und nachher bist du voll drauf, so ein Stamm im Amazonas trinkt das. Müssen wir probieren. Und dann kannst du irgendwie in eine Fett andere Ebene. Und das ist legal sogar. Es gibt da sogar, sie macht das. Ja, das ist krass. Ja. Du bist so in einer anderen Welt und so nachher. Und es öffnet sich wie ein Portal, hat sie gesagt, wo du mehr siehst, checkst. Aber ich hätte Paranoia, um das zu machen. Ja. Sieht man auch dann wirklich so Drachen? Ich weiß nicht, ich habe Ja, das aber noch da nie musst du auch psychisch komplett gut dran sein. Ich glaube, wenn du das nimmst und du bist psychisch voll am Arsch, ich glaube, nachdem bist du komplett am Nachher Arsch. bist du auf dem Ewigen oder so, ja. Voll. Ja. Ja. Ja, bist Wie lange gut. sind wir schon dran? Ah, okay. Habt ihr noch irgendein Thema, wo ihr denkt, haben wir vergessen? Weil nachher komme ich zur Zuschauerfrage. Krigu? Ist gut. Rigo. Habt ihr irgendein Thema, wo ihr sagt, ja, hätte ich noch gerne besprochen? Ja, recht. Okay, also warte, schauen wir. Dann kommen wir jetzt zu den Zuschauerfragen. Dann wir mal schauen miteinander. Aber ich habe in letzter Zeit ein bisschen Probleme mit dem Handy. Ich drücke zum Beispiel und es geht einfach nicht auf, Mann. Das ist der, ah, 17. jetzt. Ja, ich weiß nicht. Ah, Schweinerei. da. Also, gehen wir zu den Zuschauerfragen. Danke vielmals, dass ihr so viel gefragt habt. Ein BMW oder Mercedes? BMW! Beides. Beides. BMW. Aber wenn müsstest du wählen? Sportlich BMW und Luxus Merz. Also wenn jemand sagt, hey, du musst jetzt einen Wagen abgeben, du darfst nur noch einen haben. Welchen würdest du abgeben? Merz ist schon ein bisschen Favorit. Ja. Ja. Gang heim. Also ich auch, Merz. Ich auch, Merz. Obwohl eigentlich der BMW ist unser tägliche. Ja, nein, ich Merz. Merz. Also was? Was, ich würde sofort Obwohl ich- das 7er BMW sofort. Über alles. Boah, ja. 7er BMW über alles. Mhm. Aber so der 2019 Modell, nicht der neue. Nicht der neue. Nein. 2019, 2018, so. Das sind die besten. Schön V8 noch, weißt Ja. So. Von Elektro-Dings, Hybrid halten nicht viel. Du. Ah, nicht so geil. Ich wollte etwas hören, nein. Jemand schreibt, wie haben eure Eltern reagiert, nachdem sie erfahren haben, dass ihr Influencer wollt sein? Nichts, sie haben unterstützt. Haben sie euch nicht zusammengeschlagen? Sehr Den gut. Ausländer schlägt zusammen Windel her, die Jungs? Nein, da haben wir gut zum Beispiel, unsere Eltern haben immer gesagt, ja, macht das, wo ihr Spass habt. Ja. Ja. Ja, okay, wenn jetzt Spass an Drogen konsumieren hättest und Crack rauchen, Ja, dann wäre es etwas anderes, ja. Aber du verdienst ja beruflich. Geld damit. Und bei dir? Ah, aber du willst ja gar nicht, du weißt ja gar noch nicht, ob du Influencer sein, wenn ich verstanden habe, oder? Aha. Und dann, wie ist das so gewesen? Haben sie sich kaputt geschlagen, oder? Nein, Spaß, nein. Nein, ist genau gleich wie bei Ja, Ah. sie supportet so, hey, let's Das ist meine go, Mutter. hey, Meine let's Mutter. go. Meine Mutter hat das letzte Wort im Haus, weißt Folgen sie euch, oder eure Eltern, oder? du? Ob sie uns folgen? Ja, haben sie überhaupt so? Also Ja. ich provoziere immer meine Mutter, dann sagt sie immer auch Spaß, ja, ich muss jetzt aufhören und so. Mit Social Media? Ja, dann lache ich sie aus und so. Oder? Ja. Ja, nicht Für putzt. wer sind ihr an der WM? Ich kann leider nicht mitreden. Scheiße. Ja, du, Schweiz, oder? Für die Schweiz. Ja, schon. Dings ist ja nicht dabei. Serbien nicht dabei. Kein, Bosnien ist dabei, ja. Bosnien natürlich, wie sagt man dem? Sympathiert. Ja. Aber es ist halt mit der Schweiz in der Gruppe. Ja. Ich bin natürlich für die Schweiz. Ja. Aber sonst sympathiert für Bosnien. Du? Schweiz, ja. Genau so. Also, Genau so, ja. schaut ihr überhaupt Fußball? Ja. Ja, ganz schlimm. Ah, schon. Ja. Morgen bin ich am Match. Aarau GC. Ah, bist du GC voll Aarau. Aarau-Fan? Ja, voll. Ah, okay. Wir sind voll Aarauer. Wirklich Ah, jeder geht ihr Match. immer schauen, Jeder oder? Match. Ah, Heim okay. jetzt jeder Match, auswärts nicht jeder. Aber jetzt in Vaduz sind wir letzte Woche gesehen. Wo ist Aarau überhaupt? Welcher Platz? Ich habe keine Ahnung in der Schweiz. Eben Challenge League. Und wir spielen Ah, jetzt Challenge morgen. League. Wir spielen jetzt morgen, also eben, wir haben den Aufstieg verpasst. Wir hätten nur müssen gönnen, wir haben 2-2 gespielt. Gegen Yverdon. Jetzt haben wir gestern am Montag Um haben wir 4 gespielt. Ja. Haben wir am Montag gegen GC gespielt. Ja. 0-0. Jetzt ist Barrage. es Challenge League. oder? Barrage. Ah, Barrage von der. Ja. Okay, jetzt habe ich verstanden. Und jetzt morgen ist das entscheidende Spiel gegen GC. Morgen? Wer absteigt Und und wer welche Zeit aufsteigt. ist das? 2015 am letzten. Ah, dann schaue ich ein bisschen rein, denke ich ein bisschen, ja. Weil ich kann mega gerne. Ich bin im rein? Auswärtssektor. Gehst du rein? Ein bisschen gehe ich da geil rein. Ja, Ich bin im fix. Auswärtssektor. Ich schaue eben Juve-Spiele immer, weißt du? Ja. Die schaue ich alle. Aber Juve ist auch scheiße momentan. Momentan nicht so gut. Nein. Aber ich In bin auch Italien auch Juve, scheisse. Juve habe ich auch gerne, weil der Dusan Vlahovic dort spielt. Oder? Wieso hast du den Vlahovic? Ah, ja, logisch. Ich habe eine Frage Kostic hat eigentlich. auch gespielt. Kostic. Eine Frage. Ja. Barca oder Real? Weißt du, Real hat zu viel gewonnen, Mann. Stress meine Eier. Die haben immer. Real hat jedes Mal irgendwelche. Der Mijatovic auch früher im 98, kann ich bis jetzt nicht vergessen. Er hat Goal gemacht gegen Juve im Finale. Wo eigentlich hätte man können. Nein, das war kein Goal gewesen, Alter. Und Real hat so viel Champions League gewonnen. Was willst du mehr? Das ist das Lustigste, weil ich bin eben voll Du bist Barca. voll Real, ja? Ja, ist voll Real. Ja, Ich habe letztes Mal mit ihm geschlägelt. Weil, Das Lustigste ist, wir sind jetzt aber Meister ich schaue geworden in gerne Madrid. Real und Barca, beide. Weißt du, wenn die spielen in der Champions League, es ist. Weil ich schaue alle Juve-Spiele, die sind scheiße, Mann. Ja. Und wenn ich diesen Teams zuschaue, es ist interessant, weißt du? Das ist halt das. Und Barca ist krass, ja. Ja, wir sind jetzt Meister geworden in Madrid. Das war schon das Lustige gewesen, gell? Ja, ich weiss. Juve wird vielleicht der Lewandowski, aber der ist ja schon pensioniert. Ja, den kannst du nicht mehr lange brauchen. Dann macht er aber, spielt er nicht mehr so oft, gell? Ja. Nein. Er ist immer auf der Bank, oder? Ja. Aber wer denkt, wer gewinnt die WM? Schweiz. Komm jetzt. Ab jetzt. Ich kann nicht einmal für die Schweiz sein, checkst? Ja, komm Ich will jetzt. für die Schweiz Du sein, darfst nicht. wenn sie mich angezeigt haben, checkst? Sie haben mich ja angezeigt, Ja, wegen ihnen bin ich am Arsch. Italien ist nicht dabei. Die Spieler können nichts dafür. Die Spieler können wirklich nichts dafür, außer einen. Aber ich darf den Namen nicht sagen. Italien ist nicht dabei. Italien ist zum dritten Mal nicht an der Aber wer WM. bist du? Ich sage dir ehrlich, ich bin für Argentinien, weil ich will den Ronaldo Stress. Ich hasse es. Schau, ich bin Juve-Fan, der Ronaldo hat bei Juve gespielt. Aber der Ronaldo ist einer, er sagt immer, er ist der Beste. Und ich hasse das, wenn einer von sich Also würdest sagt, du aber er ist ihm der nicht Beste. gönnen. Jetzt noch ein WM. Nein, aber Ronaldo nicht. Ich gönne es am Messi, dass der Messi nochmal die WM gewinnt, dass der Ronaldo seine Fresse hebt. Ja, dann ist vielleicht ruhiger. Weil der Ronaldo war ein brutaler Spieler gewesen. Einer der Teilweise sogar der Beste von der Welt. Aber ich habe noch nie gehört, der Messi hat gesagt, er ist der Beste und so weiter die ganze Zeit. Und das habe ich nicht so gerne. Wenn jemand die ganze Zeit sagt, er ist der Beste, obwohl es nur einen anderen hat, das ist voll der Disrespect. Der Messi ist ja nicht, oder wer sagt ihr? Messi, Ronaldo? Ich bin gemischt dort. Ich schaue auf Saison. Immer. Also weißt du, wenn. Ich sage nicht ganz klar, der Messi ist Nein, besser. Das sage ich auch nicht. Ich sage jetzt, momentan ist Ronaldo. Wirklich, es ist ja so. Momentan. Momentan, jetzt. Aber ich habe mal hure viel, er hat hure viel, so, ich habe letztes Mal Stories gepostet, weil bei mir immer im Feed gekommen ist, so Sachen, wo er den Ball versprungen ist, hure schlimme Sachen im Fall. Ich habe gemeint, das ist KI, aber es ist einfach Ja, das ist echt. Ja, aber momentan halt, ja. Er ist. Halt, ich sage so, es ist schon eine bessere Liga, wo er jetzt spielt, gell? Saudi-Arabien, Amerika. Amerika ist nicht Oh, aber das ist auch scheiße. Ja, ist auch, Saudi-Arabien. Das ist auch scheiße Liga. Ja, schon. Aber wo Aber die Ronaldo, Leistungen sind halt ein bisschen. wo Ronaldo auf Saudi-Arabien gegangen Ich ist. finde es etwas gleich eigentlich. Ja, aber das ist eben, ah ja, wo er auf Saudi-Arabien gegangen ist, wie viele Spieler mitgekommen sind, Eben, gell? auf einmal sind wirklich Ah, das stimmt. hure viele auf Saudi-Arabien Al Hilal. gegangen. Die haben ja in Brücke, in Aarau, haben sie Freundschaftsspiel gehabt. Coman spielt und Das ist Al Hilal gewesen. Weißt du noch? Al Hilal, Aarau in Aarau, gegen Al Hilal. Brückefeld. Darwin Núñez, Cancelo. Milinkovic Savic, und ein paar Tage vorher ist der Neymar gewechselt, sonst wäre er im Brücklifeld gewesen, Ja, ich im weiss, FC Aarau am Spielen. Ah, krass. Weißt du, also riesen Mannschaft, die Champions League kann spielen, wäre da, ist einfach im FC Aarau Stadion gewesen. Aber eben Al Hilal. Ja, eben Al Hilal. Juve kommt jetzt auf Basel, da gehe ich dann schauen. Ja, da gehe ich auch schauen. Aber, und während der WM ist es. Aber das Gute ist, mega viele Spieler fehlen ja eh. Auch Thuram, Kalulu sind nicht aufgeboten worden. Ja, mal schauen. Also du denkst, ja, wer gewinnt die WM? Was denkst du? Schweiz. Nein, Bro. Aber, ja, weißt du, realistisch. Ja. Schweiz? Okay, vielleicht kommen wir nachher zurück und sie haben wirklich gewonnen. Dann stehe ich wie ein Idiot. Aber Ah, niemals. Sie sind schon Bro. realistisch. Also, Nein, ich komme mit Halbfinale ist schon Helikopter. drin. Ich komme mit Helikopter so Schweizer Halbfinale fahren. ist sicher drin. Halbfinale ist drin, Mensch. Ja. Ja, Ohne sicher. Shaqiri und so, ich weiß auch Man hat nicht. schon gute Mannschaft. Wieso haben sie kompakt. nicht aufgebaut? Ich weiß, er will gar nicht, aber wieso will er nicht? Das macht gar keinen Sinn. Check das nicht. Also Viertelfinale, Halbfinale ist drin. Ja. Und wer ist der Top-Favorit? Aber nicht die Schweiz. Ja, Kannst du also nicht sagen, Argentinien sicher. Argentinien. Frankreich. Frankreich ist sicher. Spanien, Portugal. Portugal. Nein. Portugal ist auch krass, doch. Ich glaube Die nicht. sind gute Spieler. Mann. Portugal hat schon mega. Aber ich wollte mal eine Überraschung, weißt du? Das Wegen wäre dem hoffe ich auf die Usbekistan Schweiz. oder Von mir Kongo oder aus. so. Von mir aus Schweiz, von mir aus Bosnien, von mir aus Oder wie heisst's? Curaçao. Curaçao, genau. Curaçao. Alter, die sind alle dabei, ohne Disrespect. Und Italien nicht. Was ist das? Curaçao. Scheiße, Curaçao ist doch das blaue Getränk, habe ich gemeint. Weißt du, wie geil? Aber weißt du, was auch noch Und geil Italien, wäre? wir haben da fein cool. So, ey, ragazzi. Holland. Der rote Coglioni. Holland wäre geil. Holland, ja. Aber Italien, ey, nein, es stresst mich gerade wieder. Scheiße. Also, was ist der beste Monatsumsatz von euch gewesen auf Social Media? Du hast gesagt 30K. Und dein bester Monatsumsatz? Ja, gleich wie meine. Auch 30. Aha, ja. Aber lueg, haben ihr ein gemeinsames Konto? Oder? Ja, nein, Wo das Geld drauf geht? er hat ein Sparkonto. Und sagen wir jetzt, ja, pro Kooperation tue ich ihm etwas über, gell? Und du hast ihm einfach etwas über. Aber so in die Hand gebe ich ihm nicht. Weil Weil alles verpulvert. weil er alles verpulvert und für unnötige Sachen. Ja, aber wenn er volljährig ist, dann Ja, wenn er volljährig Kann ist, er hat machen, er sein was er will. Sparkonto und dann kann das er ist sehr machen, was er wahrscheinlich will. bald so. Süßigkeiten. Dann kauft er alles Süßigkeiten. Und bei Candy House nachher. Da, schau. Saltchip, Hotchip. Wenn ihr wollt, könnt ihr nachher einen essen. Okay, also, aber warte mal. Wenn du über 100K verdienst, dann musst du Mehrwertsteuer zahlen und so. Ja. Musst schon Mehrwertsteuer zahlen. Ich habe genau 99,8. Ja, ich weiß gar nicht. Und ich muss Mit den nicht Finanzen habe ich mich Mehrwertsteuer nicht beschäftigt. zahlen. Du kommst eben den Brief über. Sobald du mehr als 100K im Jahr verdienst, dann musst du huere viel zahlen im Fall. Dann musst du Also steuertechnisch sind wir schon. Du bist am Arsch nachher. Wir sind jetzt schon am Arsch. Ja. Wir haben schon gute Steuern bekommen. Ich habe auch fette. Schönen Abend. Ja. Sind ihr links oder rechts? Nicht. Du? Mhm. Nicht rechtsextrem. Nein, ich bin gar nicht. Rechtsextreme Macht. Interessiert euch überhaupt Politik? Ja. Schon? Ja. Also das Aber 10 wirklich- Millionen Schweiz Zeug da, ich habe das nie gecheckt. Also wenn ich etwas wissen muss, ich frage ihn und dann. Ja. Ja, also oder ich, ChatGPT. halt, wenn du so siehst, arbeiten wir halt mit dem Bund zusammen, gell? Ja. Weißt du? Das ist halt so. Und ich muss halt schon ein bisschen wissen, was da läuft und was ich wo. Und natürlich suche ich immer irgendetwas. Wenn etwas steht über Albert Rösti, weißt du, bin ich gerade der Erste. Ah, tak, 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 tak. Oder einfach generell befasse ich mich mit dem Thema, aber ich habe wirklich keine Seite. Ich sag, die Seite hat etwas Gutes, die Seite hat etwas Gutes, die Seite hat etwas schlecht, die Seite ist etwas schlecht. Das ist einfach so. Albert, komm da hin. Ich habe mich gerade verschluckt wegen dir. Ja, Albert, kommst du her? Du bist mein Traumgast. Kannst du mir deine Sicht erzählen? Wenn ihr einen Podcast hättet, euer eigenen, wer wäre euer Traumgast? Weltweit. Cristiano Ronaldo? Cristiano Ronaldo. Krigo? Christian Roland für ihn, jawohl. Er der Messi, oder? Ja, beide wären schon krass. Aber ich glaube, Ronaldo würde ich auch sagen, weil er redet eben gross, wie du schon vorher gesagt hast. Ja, eben, er redet auch. Und du Ja, weißt, aber dass er wir ist auch über ein paar gross. 100 Millionen Aufrufe haben. Mit ihm. Safe. Aber- Weißt Wie er redet, es ist spannend, so wie er sagt halt, das checkst. stimmt. Ja, Er safe. redet gut. Nein, du musst noch Er ist auch überlegen, dann kommen die Leute, die so Edits machen mit dem Sound, wo noch spannender macht, checkst. Ja. Nachher du checkst den epischen Sound. Eben, ja. Epischen Sound hinten dran, wenn du etwas sagst. Wenn du dort die andere Sprache geschnurrt hast und nicht so epischen Sound hast. Das hat die Leute über einen Mehrwert. Kommt so ein Weißt Sound so. Ja, dort hat sicher einen riesen Mehrwert, oder? Mhm. Ja. Wer oder wer? Was haltet ihr von Gendern? Was? Ja, ich habe auch keine Meinung. Ehrlich. Soll jeder leben, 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 leben. Aha. Ja. Jeder soll sein, Aber- was er will. Du tust nicht gendern? Nein. Okay. Jeder Also, soll machen, was er gecancelt, will. weißt du. Ja, nein, weißt du, jeder soll reden, wie er will, jeder soll machen, was er will. Ja, auf jeden Fall. Ja. Aber es gibt halt. Aber ehrlich, es ist nicht in meinem Wortschatz. Ich sage jetzt nicht, Schau, es gibt eben, Hallo zusammen innen innen. Ah, ja, aber es gibt ja Ems, Gems und so, das ist ja noch viel schlimmer. Aber es gibt eben gewisse Arbeitsplätze, wo du musst. Checkst? Und dort geht es eben so weit, dass du, wenn du das nicht machst, dann du oh, einen schönen Abend. Also ich kenne da Leute, die mir geschrieben haben, ich weiß nicht, ob es stimmt. In der Community haben sie mir geschrieben, gehabt, hey, ich muss gendern. Sie haben mir sogar den Dings geschickt, den Vertrag. Der muss gendern, Das ist krass. sonst kann er nicht mehr dort arbeiten. Entweder akzeptiert es oder schön ab. Checkst? Das Krass. ist halt so voll die Einschränkung. Ja, das ist auch wieder zu viel. Ja, voll. Du, genderst. Nein. Du hast nicht gendern. Weißt du, was Gender ist? Ja, ich sage immer, schau Bruder, lauf, wie du willst. Keiner kann dir etwas machen. Wie viele Geschlechter gibt es für dich? Schnell. Weißt du, was Geschlecht sind? Tiefeliend. Schnäppelnd. Wie sagt man der Vulva? Ja, nein, komm jetzt. Wie viel? 1545. 1545. Also bei gewissen Räumen kommen so viel vor, jawohl. Für dich? Ja, so zwei. Also, Zwei. weißt du, also, ich würde jetzt sagen Mann und. Nein, Schau, Firmen gerade, bam, bam, Nein, also, alles kennt's, müssen wir rausschneiden, was ich sage- jawohl. Nein, also Mann, Frau ist so Aber Standard. es gibt zwittrige Leute, gibt's schon. Aber eben, Gibt's. es gibt eben ja, schwul, bla bla bla. Ja, aber das ist ja nicht das Geschlecht. Keine Ahnung, aber was ist es? gibt, ja, wieso viel sagt man? 72 oder so? Nein, weil man sagt, Eben 72 Non-binär, soll's geben, oder wie viel? dann gibt es einen Cis-Mann, dann gibt es das. Ja, wie viel? Was? 70? Etwas über 70, soweit Ohne ich weiß. Scheiß. Aber eben, ich sage, Damn. Hast du mal einen Twitch-Account gemacht? Ja. Ja, du mal dort schauen. Echt, jetzt steht Ja, alles kannst du drauf. auf Male, Female und dann. Echt? Ja, Krass. voll. Ja, aber eben zwei jetzt so ist halt Kein so Disrespect, nochmal, was Standard. Nein, das ist, Wir wollen sonst ist niemand- Firma an die Alle Wand. Hände Hey, auf, ich habe Hände mit dem auf. Chris da haben wir über das geredet. Hände auf. Ja, sonst ist Firma an die Wand. Nein, wirklich, wir wollen auch niemanden diskriminieren, Nein, aber wir wirklich finden, wir niemand. dürfen über das Thema können reden. Wir wollen nur reden, bitte. Bitte. Wir wollen nur einfach über das Thema ohne jemanden angreifen reden, bitte. Bring, Bro, ich sag dir. Peace. Bro macht wirklich Red weiter, Hände sorry, auf. ich habe dich unterbrochen, aber ich kann das noch wollen sagen. Nicht, dass Ja, ich wollte es auch noch sagen, wirklich. Also, Reden wir so ich will nicht weiter. Firma an die Wand. Also eben, wir sind alle aufgewachsen so mit zwei und nachher klar ist jetzt das passiert. Ding, ich akzeptiere jedes einzelne Geschlecht, wirklich jeden. Soll machen, was er will. Wenn einer A oder C sexuell ist, alles egal. Jeder ist so, wie er ist. Jeder soll sein, wie er ist. Und dann ist gut. Ja. Bringen heim. Also ist gut. Wirklich, hey, hey. Nachher wieder ein Nein. Hey, Wirklich, liebe Firmen, das ist kein Ding gewesen oder so, gell? Schneid nicht so, als hätte ich gesagt, es gibt nur zwei. Jawohl, es gibt nur zwei, fertig. Nein, nachher schreibe ich, ja, nachher tue ich extra reinschreiben, die Hure. Nein, sonst. Oh mein Gott, was hat Kaufmann gesagt? Gell? Ja, Kaufmann nicht wieder homophob. Ja. Ja. Schaffen die jungen Schnaufer noch? Oder sind sie schon selbstständig mit Social Media? Selbstständig. Haben wir auch schon gehabt. Iu. Also ich schlafe am Boden und verdiene Geld. Du schlafst am Boden. Ja, am Bahnhof Boden. Mit dem Kurt zusammen. Aber warte mal. Denkst du, wenn du würdest, ohne ihn, würdest du Geld, könntest du von dem leben, von Social Media? Nein. Nein. Und aber mit seinem Manager? Ja, da glaube ich ja. Schon. Ah. Fix. Bro. Bringt Ja, er schwer, ihn weißt du, er ist nicht so gut zum Vermarkten. Aber es ist halt krass. Wieso ist er nicht gut zum Vermarkten? Weil Er er ist jung nur ist. der Boden. Aber, das ist jetzt Ja, aber er etwas ist auch noch Krasses. recht jung. Da wegen dem Ja. auch nicht. Ja, das ist auch so. Aber es ist krass. Ich sag jetzt einfach Firma, das ist wirklich passiert. Wir sind am Gespräch gewesen. Die erste Frage war, schleift der Franz im Video den Boden? Und Ja, beim nicht nur Zeki einmal. im Video habe ich auch gesehen, wie der Boden geschliffen Ja. Nicht nur, also wirklich auch hure viel. Auch jetzt letztens. Der Franz muss den Boden schleifen. Oder bitte können wir ein zusätzliches Video von Franz auf seinem Kanal haben, wie er einfach den Boden testet. Kannst du das so auch machen? Schnell? Nein, da Teppich geht Geht nicht. das nicht auf dem Teppich? Nein. Auf dem geht sicher. Ein bisschen Schleifpapier. Spinnst du? Schau das mal an. Nein, warte. Ja, schon schauen, ob du Nein, kannst geht nicht. schleifen. Nein, geht nicht, nein. Kann man den Boden nicht schleifen? Nein, leider nicht. Ah, zum Kotzen. Kotzen, warte mal, was ist jetzt die Frage? Aber ich kann Wandkumpen, wenn du willst. Wo? Wandkumpen. Ja, dann musst du den Namen ändern. Franz, Wand, Franz der Wandkumpe. Weil auf der Wand mache ich so rar. Aber warum Bodenschleifer? Ich check's nicht. Ich check's auch, wir checken es auch nicht. Aber check's an, ich bin einfach am Boden geschliffen und dann hat's Also geheißen. eigentlich heisst, und dann du bist gerutscht am Boden, oder? Ja, so? ich bin so gerutscht. Und dann Den haben wir Namen uns. habe ich erfunden, weißt du? Nein. Wenn du so siehst. Weißt du, er hat mich gefragt, was für einen Namen. Und wir haben früher immer so Namen gegeben, so Franz, weißt du? Eben, genau. So eben, ja. Urs, Aber ohne Bodenschleifer. Ja. Einfach Franz. Einfach ist Franz. erst Und dann Der hat er Nachname. gesagt, wieso nennst du dich nicht Franz der Bodenschleifer? Dann habe ich gesagt, ja, super. Super. Ich habe ja auch bei welchen So-Hund geheißen. Dann habe ich das So-Hund, ist mir so. Ja, keine Ahnung. Jetzt ist nur noch Birrenweich. Nicht mehr Birrenweich So-Hund. Eben, ja. Für welchen so Hund. Guter Ja, aber Bär. manchmal musst du noch einen Nachnamen eingeben. Franz Bodenschleifer und so. Ja, checkst du, ja. Ja, weißt du. Der Erik Weber hat mir Vorname ein Video Franz, geschickt. Nachname Bodenschleifer. Ja, weißt du, in den Videos sagen wir auch nicht, ey, Franz der Bodenschleifer, so einfach Franz. Aber sein Account heißt einfach Franz der Bodenschleifer. Und es ist lustig, als wäre sein Nachname. Aber die Leute kommen zu ihm. Hey, Bodenschleifer, was läuft, man? Eben in Kannst du der mal den Schule? Bodenschleifer? Wie ist das in der Schule? In Du der bist ja Schule, dort der Star oder von der Schule? Nein, von der Klasse. Das sind alle meine Kollegen dort. So. Alle sind, hast du Dort mit ist allen er gut. er. Dort- Aber die das- reden nicht mit dir die ganze Zeit. Ah, haben ihr noch nie Leute gehabt, die jetzt plötzlich kommen, so Ex-Kollegen, ey, kannst du mir das posten Doch, oder doch, dies doch. posten? Doch, Oh doch, mein doch, Gott. doch. Und Das ist machen die krank. Nein. Also ich sage, ich mach's, aber ich mach's nie. Aber wenn es dann wirklich ein guter Kollege ist, wo du wirklich Ja, aufgewachsen klar, aber eben, es können so random Leute, die bist, wo du so kennst. Sachen probieren hintendurch, weißt du, Ja, immer bei früher. mir Und auch. nachher bringt er Jetzt nicht. plötzlich eine Marke raus, kannst du promoten, bla bla bla. Und weißt du so. Ja, bei mir Nachher schreiben sagst sie, du, hey nein, es Mirko, geht leider kennst du mich nicht. noch und so, bla bla bla. Ja, das passiert ganz viel. Scheiße. Das Aber ist, eben, wenn du so einer bist und du kommst, aber mit respektmäßig, dann mache ich schon. Aber ich sehe es eben manchmal so und nachher sehe ich den Typ, er, weißt wenigstens, du folgst mir nicht einmal, Bro. Du willst von mir Unterstützung, aber du kennst mich von früher, aber du, wenigstens, wenn mich schon anfragst, folg mir zuerst schnell und frag mich dann an, check. Ja, aber das sind meistens die Leute, die Weil sagen, du supportest wo mich ja null. Gespräche haben, der TikTok, hey, weißt du was? Ich bin mit dem früher in der Schule, Mann, richtig geiles Zeug, das sind die Nummer und so, weißt du? Weißt du, so, das sind dann die. Ja. Das ist zum Kotzen. Das ist zum Kotzen. Seht ihr Support von euren Ex-Kollegen und so auf Social Media? Oder wer sind eure grössten Supporter? Sind das Das sind schon Leute- Kollegen. Kollegen schon? Ja, wir haben einen kleinen Kreis. Ja, okay. Wir haben nicht einen grossen Kreis. Wir haben wirklich so. Also mit denen, wo ihr auch Videos macht jetzt? Oh ja, mit Kollegen, die gar keinen Account haben. Die Ah, einfach wo nur- gar nicht Social weißt, die Media tue ich auch machen. in meine Videos reinziehen. Bei mir ist, ich mache nicht mit jedem Videos tatsächlich. Weißt du, auf meinem Kanal, es muss passen. Eben, Ja, voll. also jetzt kein Ding, nur weil ich da hocke, aber zum Beispiel mit dir, es wird passen. Das haben wir ja vorher auch schon gesagt. Bei Weißt, mir würde es passen, vom Humor und so. Humor und auch. Aber wegen- Brand Safe muss schon ein bisschen. Die einen müssen ein bisschen schauen. Ich habe den Luzerner letztes Mal gefragt, also nicht wegen Video machen. Aber die einen, also er ist nicht sicher, ob er kann. Er fühlt mich voll und alles, ich ihn auch. Aber wir wissen nicht. So. Die einen haben noch ein bisschen Angst, so wegen. Geschichte, Wir haben Nationalmannschaft. einen Kollegen, er heißt Selim Ben Snus. Selim Ben Snus. Ja, und Snus, Snus Snus, kommt's nicht, weißt du. Er soll bei mir bestellen, er kann Snus. R nicht sagen und sagt R. Er sagt immer, voilà, Bro, weißt Bro, ich bin gesehen, Bro, voilà, Redet du er hast Französisch gesagt. oder was? Und weißt Nein, du? er kann Nein. das R nicht aus. Ah, ich kann's einfach nicht. Und wir lachen die ganze Zeit aus, weißt du? Der soll Social Media machen. Eben, Eben, auf Instagram. eben. Mit dem Er ist Sprachfehler. auf meinem Kanal so Ja, vielmals gesehen und die Leute, die Leute haben, er ist so der Angstding von jedem Influencer in der Schweiz, weil er kommt in die Live sein und beleidigt einfach. Ja. Und du Der hat weißt, Potenzial. Nein. und du weißt, er kommt von mir, mäßig. Und er ist so bekannt. Also, er kommt rein, in irgendein random Live, sie sagen: "Oh mein Gott, Selim Ben Snus." Weißt du so? Und du weißt, oh nein, scheiße, jetzt sind wir am Arsch, weil er beleidigt. Ja, eben siehst, ich habe es ja nicht gewusst. Und ich habe ihm sogar gesagt, der soll Social Media machen. Und ich habe ja nicht gewusst, dass ihr ihm sagt. Falls du das jetzt siehst. Ja, er sieht sowieso Selim. Du musst Fang machen. an. Wie Also alt ist sein er so Account- jung? Welcher Pro, fang doch Voilà, einfach Bro, an, Bro. voilà. Er hat Account hat er Es gemacht. ist halt die Außergewöhnlichkeit, wo einem erfolgreich macht, weißt du? Kannst du mal Wenn du alles sagen, machst, wie jeder macht, nein. kannst du mal sagen, welcher Pro? Voilà, Bro. Du musst dir Voilà, einfach vorstellen, dass ein Schwanz im Arsch hat, dann klopft er. Voilà, Bro. Ey, sein Arsch ist Ja, so, kann man oh gut mein vorstellen, ja. Gott. Sein Arsch, gell? Hey, Hey, nein, wenn du seinen Arsch siehst, du musst draufklatschen, weißt du. Nein, am nicht mal. Haram, Haram. Nein. Aber mit Am Fuß. nicht mal aufs Viertel Aber ich mach's mit geklatscht. Fuß, weißt du, so extra fest. Ah ja, warte. Das wollte ich eigentlich wollte Schluss machen, aber wie sieht es mit Frauen aus? Haben eine Freundin? Wie sieht's aus? Das ist privat. Ich Komm bin, jetzt! Also ich bin Single. Single, jawohl. Wer ist noch so? Falls irgendein knackiges, wie der Erik sagt, mit knackigen Brüstchen. Mit knackigen Brüsten. Knackigen Futz. Oder was hat er gesagt? Erik. Ja, sonst meldest du dich. Also hast du noch keine Freundin? Nein. Willst du auch keine momentan? Nein, ich habe keine Zeit für so etwas. Keine Zeit? Nein, keine Zeit. Okay. So viel so Fetzerei und so, da mache ich nicht mit. Wieso Fetzerei? Das sind Sprichworte, ich weiß nicht wieso. Wegen jemand sie anmacht, meinst du? Ne? Nein. Einfach so Fetzerei, ja. Läuft nicht. Ah, du meinst mit ihr Stress, Diskussionen und so? Ja, oder was? läuft nicht, weißt Du auch nicht, oder du willst mir gar nicht sagen, du hast vielleicht nicht. Nein, weißt du, vielleicht nicht. Aber das ist mir wieder so, weißt du. Ich habe schon mal ein paar Situationen gehabt. Ich habe meine Freundin öffentlich gemacht. Schon, ja, meine macht sogar jetzt manchmal auch ein bisschen Videos und so. Ja, ich habe es gesehen. Ja. Aber ich habe das gemacht, weißt du, und nachher. Ja, bei dir ist es anders, du hast Kind und so, weißt du. Aber Ja, ich bin schon ein bisschen älter und so, ja, voll. verheiratet. Und bei uns ist halt, eben, ich habe den Fehler schon ein paar Mal gemacht. Und jetzt bis heute noch, weißt du, bei meinen anderen, wo ich etwas hatte und so, gehen Gerüchte um, das und das. Und du hast keine Ruhe einfach, weißt du. Okay. Du weißt, ah, die hat etwas mit Kaufmann gehabt und Oder so. meinst du, die wollen nur wegen Social Media die einen mit dir überhaupt? Ja, das gibt's schon. Ja. Das gibt's viel. Das ist aber- aber so wie. Ja, aber eben wegen dem, ich tue das voll privat. Ja, aber irgendwann, wenn du dann Auch wenn ich unterwegs- Single wäre jetzt. Weißt du? Oder vielleicht bin ich es auch nicht. Weißt du, so. Aber Vielleicht wärst du ja am Mann. Nein. vielleicht. Ja. Nein, ja. Ich würde beides Aber gleich wollt ihr in sagen. Zukunft, ist noch viel zu jung, um überhaupt solche Gespräche zu führen. Aber jetzt, wo seht ihr euch in 20, 30 Jahren? Habt ihr dann Kinder? Ja, sicher. Sind ihr verheiratet in einem Haus am besten? Oder wollt ihr, was sagt ihr? Ich bin das der wollte ich Präsident von USA oder so. Also, was ich wollt machen, wenn er ein Haus hat, so Frau, Kinder und allein wohnt, mit denen halt, wollte ich an Halloween wollte ich Eier nehmen auf sein Haus drauf schiessen. Dass er einfach so ausrastet. Warum? Er ist einfach Rage Bait. Wieso nicht? Ein bisschen Ja, aber das, ist abfucken ja, und so. das willst du in 20, 30 Jahren willst du das machen? Ja. Dann bist du, Bro, in 20, 30 Jahren. Dann Weißt bist du, musst überlegen, Ja, aber der bleibt immer ein Kind. in der Hand, gell? Drei Eier. Und du rührst. Wir weicher, der Franz. Dann siehst du ein Fenster. Ja, Franz, Ich komm, hör auf. immer weicher. Der. Hör auf Hey, mit dem hey. Kabis, komm jetzt. Also, Warra du! also Jungs, das wär's gewesen. Danke vielmals fürs Zuschauen. Wenn ihr noch etwas wollt sagen an den Leuten, du kannst, Franz, du kannst der Kamera noch sagen, ob sie dir sollen folgen oder ob du ihnen willst eine krasse Message auf den Weg geben. Ja, ich Oder gebe irgendwelche deepe Wörter, wo ich nachher einen deepen Sound kann im Hintergrund Sag tun. etwas Tipps. Mit Tränen in den Augen, mit wenn, Emotionen. ich habe ein deepes Wort. Bring ihn heim, da ist deine Cam. Bring ihn heim. Wenn der Siebold nicht schafft, läuft's nicht. Wenn der Siebold schafft, würde los Tankstelle voll. Wer ist der Siebold? Die GC, wer ist der Siebold? So Kollege von mir wollen los Tankstelle. Also gibt es den Sibold? Ja, da geht's. Das ist ein alter Mann, der an der Tankstelle steht. Haben ihr mit dem schon mal ein Video gemacht? Nein, leider noch nicht. Machen wir mal ein Video mit dem. Er wird sogar mitmachen. Ja. Weil ich habe ein paar Was ist Snaps mit ihm gemacht und er macht immer so. Er Wie ist alt in ist er Kanada etwa? gewesen. So 60 oder so. Sibold. Ist er einer, der ein bisschen Nein, Mann, er ist einfach voll dabei. Sibold ist er würdelos Tankstelle? Ja, für eine Nachtschicht, Tankstelle. Nachtschicht. Also er schafft dort in der Tankstelle? Ja, Ja, ich bin immer 5 Uhr Also, wo morgens zu ihm schafft er gegangen. Hä? Wo schafft er dort? Würdelos Tankstelle Ah, Richtung, Was machst du um 5 Uhr morgens dort? Ich bin zu Fuß dort gegangen. Was machst du um 5 Uhr morgens? Mit Sibold Kaffee trinken. Ricola. Ricola und Kuratz im Bro, Teig du und bist so. noch recht, du bist noch nicht mal 18, gehst das Käfeli so auf. Ja, wieso nicht? Wieso Ja, nicht? aber das macht doch kein normaler Mensch in dem Alter. Also, ich gehe eigentlich jede Woche mit Sibold Kuratz im Teig essen. Jawohl. Kennst Mit oder ohne Senf? Mit Mayo. Sicher keine Nein, mit Mayo. Ich nicht gerne, ich hasse Mit es. Mayo und Er ist der, nicht gerne Jeder Kuratz nimmt im Teig. Teig. und der Reggio. Der Regio ist ganz Re, Was ist aber der Regio? Regio, der Red Bull. Ah, ja, ich Regio. ich kann Alter machen, ich weiss nicht, wie Und der Regio. Der Regio reinklopfen, jawohl. Red Bull braucht noch einen Ja, der Sponsor. weißt du, am Morgen der Normale. Und weißt du, Original. falls du Hunger nimmst, Also Kaffee und Red Bull, das ist ja voll Koffein. Alter. ja, und falls du noch so Hunger hast, nimmst du Fitz. Fitz kenn ich Fitz. jawohl. Haust du noch so eins rein, jawohl. Ja, die tätschen mir aber fett rein, Mann. Klopfst du hin, hin, Ja, hin, ja. nichts Schönes. Weißt du, ich schaue da rauf, schau so. Dann frage ich am Sibold, hast du gesehen? Dann sagt er, ja, super. Ja. Ja. Also komm, da können wir einen deepen Sound hinein tun. Das ist sehr gut. Das ist über sich, oder wie heisst er? Keine Ahnung. Also, du Sibold. kannst noch etwas sagen. Super sich. Ja, danke vielmals fürs Zuschauen, fürs Zuhören. Oder kann man beides, ja. Glaubt euch, bleibt immer brandsafe. Nicht so wie ich. Und ja, folgt uns. Folgt Birrenweich, wenn ihr es noch nicht macht. Folgt Franz. Und nicht vergessen Steve Murs. Bringen, wir dann kommen wir etwas über. Also, Ja. bringen Und heim. wir haben keinen Roller. Nur so, fragt uns nicht wegen Roller. Warte schnell, Gibt es keinen Roller, oder? warte schnell, Doch, es gibt einen. warte schnell, Warte, warte. Aber was Aber doch, verschenken dir auch manchmal etwas? warte, wenn die Folge draussen ist, ist er schon weg. Nein, wir verschenken keinen Roller. Warte schnell, lass mich schauen, ich glaube keinen. Warte, wollt ihr nicht ein Gewinnspiel machen, da, wenn sie das und das machen? Wollen wir eins machen? Was wollen wir Könnten wir. verschenken? Keine Ahnung. Wo sie sind. Nein, ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ich habe nichts zum Verschenken. 10 Stutz. oder? Schau, Ja, was sollen sie machen? Ich verschenke etwas, komm. Wir müssen so und so viele Likes erreichen unter dem Video. Ihr müsst ihnen folgen. Ich tue dann einen neuen Insta-Account rein oder so. Und Also, ihr müsst sie euch müssen uns folgen. allen folgen. Ich tue sie verlinken unten dran. Ihr Also, müsst dem Kaufmann weißt folgen, am Franz. Weißt du, was wir gönnen? Sagen wir also, alle folgen. Und das Video soll 15K Likes haben. Das? Ja, Auf YouTube. egal. Egal wo. 15K und dann gibt es einen Roller. Für jemanden. Alle Hände auf. Gibt's niemals. Vergiss es. Nein, wirklich. Ringen, ja, das wird eh nie der Strang kommen. Also, liket bei 15K, verschenken die einen Roller. Genau. Gönnen wir einen Roller. Nein. Und der wird vom Steve übergeben. Und wir sehen es, wenn jemand kauft. He? Ja. Man sieht das, wenn jemand kauft. Ja. Bring Ja, ihn hört heim. auf mit dem. Also, liket den Beitrag, kommentiert und folgt mir auf YouTube und auf Spotify. Gebt auf Spotify gerne jetzt noch eine Bewertung ab und bringt den heim. Schreibt bitte in die Kommentare rein, wer der nächste Gast sein sollte. Merci vielmals und einen schönen Abend. Ich distanziere mich. Distanz. Distanz von ihm. Nice. Take no loss, yeah. I don't even know what it costs.